kee Tourniquet! Morgen. Späßle, ich hab gewusst, warum der Ton net geht. Warum der kee Ton net geht? Morgen. Hab ich mich selber erschreckt. Kruzifix nochmal. Timmy Boy, grüß dich daheim. Merci, ich war 10 Sekunden spät, das hilft ja eh net. Rest hab ich! Ich bin's. 1 Birger, 1 Montag, ist schon wieder Kruzifix, der 21. Juli, die haben's eh, ich weiß ja nicht, wo haben wir eigentlich? Wir sehen uns bloß in 2 Wochen. Was sagst du jetzt da dazu? Kruzifix! Timmy Boy, Ton, du Depp, Ton! Timmy Boy, merci dir. So, jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen rein, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Leon, den Bösel, den Bordrobot, das Gurtgeil. Merci für deinen Vordono, weißt du selbst, es ist an die Misa, an den Stadi, an den Hinten, an den Deckel, an den Schicki, an den Dragonfly, an den Andi, an den Bornelgramm, an den Christian, an den Maler oder der Maler oder die Maler, das wissen wir nicht, da steht sogar dort der Maler. An den Forest Quarter, an den Pitt, an den Firefighter, an den Herrn Wave, an den Meerbeck Affe, an den Nika, an den Nickel Nader, an den Flo, an den Naomri, an die Cat Lady, an den Miss Vaping Orbit, an den Flo, an den Razy, an den Riesi Mike, an die Steffi, an den Forest Quarter, den, glaube ich, haben wir schon gehabt, ich bin mir nicht sicher, aber weiß nicht. So, Schluss jetzt mit der Scheiße. So, Schluss, wir hören sofort auf mit Donations. Ich muss euch halt was sagen. Kruzifix ist jetzt, der weiß auch gleich schon wieder dort. Ist jetzt der Weißab. Das ist so behindert. Wieso kann sich das nicht einfach merken, dass ich das Hackerl raus tue? Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Herr Bayer, was ist da los? Habe die Ehre. Was tut man, wenn man vom Moped-Kaufbudget was übrig bleibt? Genau, man investiert's in Birger-Merch. Herr Bayer, da kommen wir gleich dazu. Ich will keine Donations sehen jetzt. Schluss. Behalts euch euer Geld. Ich zeig euch nämlich, um 5 nach zeig ich euch was. Ihr habt danach verlangt! Habt ihr! Nicht, dass mein Shop kaputt geht. So schaut's aus. Opa, oder wer ist denn dran? Doch, 58 Monate. Merci dir. Timmy Müller. Das ist dein zweiter Scheiß-Account. Also Opa, merci für 58 Monate. Und ein Timmy Boy, sein zweiter Scheiß-Account ist jetzt 6 Monate. Bist du behindert, Alter? Merci dafür, Mister Dragonfly, merci. Frohes Klettern, heit Peak Pro Gaming, möchte ich aber auch sagen, Mister Dragonfly, merci für 20 Monate. Timmy Boy, merci für 33, Pit, merci für 31. Zifix gestern wieder Moinkballs gemacht. Ah, so viel gefressen, dass ich selber einer geworden bin. Geben wir's zu, Pit, wir waren vorher beide schon, wir waren vorher schon Moinkballs. So schaut's aus. Flo! Geldgeiler Wichser im Internet. Geldgeiler Wichser im Internet. Merci dir. Hast mir jetzt schon 40 Mal hergeschrieben. Haben wir wirklich schon bei 40? Ich weiß nicht. Ich glaub, da ist geflunkert worden. Flo, merci dir. Bodo, merci für 18 Monate. Affe am Berg. Ich muss Affe. Viel Spaß miteinander. Endlich mal wieder live dabei. So, Freunde der Sonne, was ihr jetzt macht. Wer mitspielt, wir haben einen Platz frei. Also im Hintergrund ist bereits der Flash, ist ready, sowieso klar. Und der Dampfler hat's empfohlen. Das ist der zweite, das wird unser Guide. Ich hab nämlich keine Ahnung, was wir da deren, der Flash auch nicht. Und der vierte Platz in Peak ist für einen von euch. Wer mitspielen möchte, schickt mir nach meiner Ansage, nicht jetzt, ja? Nicht jetzt. Um 10 nach, wenn's Spiel off ist, Friend Invites, okay? Dann invite ich die anderen zwei, dann schau ich, ob etwas gekommen ist. Und wenn nicht, dann finden wir schon irgendjemanden. Da finden wir schon irgendjemanden. Irgendjemanden, dann spielen wir's zu dritt, ist mir wurscht. Ich weiß nicht, wie weit verbreitet Peak ist. Aber das ist schon wieder so eine kleine Indie-Perle anscheinend. An mir ist's vorbeigegangen, sag ich, wie's ist, aber ja. Wie war nochmal die Server-IP? 555.555.Nase.555, Sprengi. Damit du's findest. Sprengi, hast du überhaupt oder redst du bloß wieder? Ich seh eigentlich da nix in meiner Freundesliste. Bist du schon in meiner Freundesliste? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ja, wer war jetzt, wir waren jetzt eigentlich dran? Oder Julia, merci für den Euro. Servus, aber schönes Stream und schöner Gruß an Bornelkramer und Frau. Das ist recht. Timmy Boy, ich warte ja immer noch auf die Genehmigung vom Vorstand für dritte Mitgliedschaft. Die kriegen wir nicht. Die kriegen wir nicht. Die kriegen wir dann vielleicht, wenn's da sitzt und Lemminge spielt. Dann kann's aber auch sein, dass der Achte aufschmatzt. Kann da sein. Was ist denn eigentlich mit dem Alex aus Ö? Du hast oben schon irgendwas hergeschissen und YouTube braucht aber, weiß ich nicht, ein paar Minuten, bis das funktioniert. Was ist da los? Birger, wo? Österreich? Mö, mö, mö. Wo ist mein Mö? Ja, ich frag mich auch grad. Ich weiß nicht, was da YouTube wieder für eine Scheiße macht. Kriegst du Herzl aufgeschissen. Oder jetzt hast du einfach 40 Euro reingeworfen. Du bist ein Besoffener, bist du. Wo is mei Möhöb? Musiknoten, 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 Infoschalter-Mitarbeiter. An alle YouTube-Donatoren. In Zukunft bitte, ich sag einmal, mindestens 2 Minuten nach Streambeginn warten. Ich weiß nicht, ich hab da nix geändert. Ich schätze mal schwerstens, es liegt an Streamlabs. Die ersten, in der ersten Minuten werden einfach nicht registriert. Ich weiß nicht, was das soll. Alex, merci dir. Zweimal. Ich mach's einfach. Schluss jetzt. Schluss. Moment, lese ich gleich vor. Achtung, ich lese deine 24 Euro vor, hab ich Herzl draufgeschissen. Birger, wo? Hashtag Österreich! Hashtag mö, mö. Hashtag, jawohl, Werbung, Hashtag. So, ich hoff, das is ausreichend und die Privattröte kriegst du aa noch, pass auf. So. So, Ruhe jetzt. Wer is wann wo dro? Na, Schluss jetzt! Es is halt einfach so geistig behindert. Schluss jetzt! Infoschalter-Mitarbeiter, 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 Was für Infoschalter-Mitarbeiter, Alter? Was? Was? Alex, merci dir. Timmy Boy, merci für den Euro. Auch gut, Friend Invite hier. This is not how it works, Timmy Boy. Wulfric, direkt vier Stück gekauft für die gesamte Familie. Hier hast du Trinkgeld. Ihr Vollidioten, sollt jetzt die Schnauze halten! Schluss! Timmy Boy! Na, Schluss! Schluss! Ab jetzt so, Alert Sounds aus. Ich muss jetzt nämlich was präsentieren. Ha? Sowas wird nicht jeden Tag geboren. So schaut's aus. Was is denn eigentlich das da? Alert, so, Alert Sounds aus. Meine sehr verehrten Damen und Herren! Vor allem die etwas noch sehr kleinwüchsigen, die kleinwütigen, wütenden, ja? Wichtig, ihr habt's danach verlangt. Ich kann nicht mit allem dienen, ich hab's zwar schon fertig, aber es ist noch nicht freigeschaltet, aber das Wichtigste ist da. Und zwar Folgendes. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich präsentiere Ihnen proudly, I proudly present to you Hashtag Vollmilch-Squad. Für stabile Buam und Babymädels. Wenn des nicht lieb is, ich hab mit Absicht keinen Schabernack eingebaut, weil ich irgendwo auch vielleicht verstehen kann, dass man seinem kleinen Kind, Baby, Säugling, was auch immer, gibt's übrigens auch für Erwachsene, aber es ist ja wurscht, um das geht's jetzt nicht. Es hat auch schon irgendjemand Erwachsenen-Sachen gekauft, obwohl ich's nur im Chat angepinnt hab. Heute wurde geboren der sogenannte Vollmilch-Squad. Soll natürlich ein Dizzy-Flascherl darstellen. Natürlich ist es da oben, es ist nicht Absicht. Aber wie soll denn ein Dizzy-Flascherl? Wie? Ein Dizzy schaut halt nun mal aus wie ein Dizzy und von der Seite schaut er aus wie ein, nein, sag's nicht. Meine Damen und Herren, ab sofort, hoppala, hab ich eine gehabt, Entschuldigung, aber es gehört dazu, eine kleine Säuglingsschratzen, die koppen auch den ganzen Tag umeinander, also die für diese. Gibt's für Buaberl in Blau, gibt's für Mädels in Rosa. Achtung! Es ist so wunderschön. Es ist so, es gibt jeden Scheißdreck. Ich sag das, was ist. Es gibt Strampler, es gibt ganze Bodies, es gibt Baby-T-Shirts, ich glaube, es gibt sogar Babyhosen. Es gibt Latzerl, es gibt jeden Scheißdreck. Wer sich davon etwas genehmigen möchte, birgerwear.de. Im Chat ist auch der Link nochmal angeheftet. Ihr habt danach verlangt, macht's meinen Shop kaputt. Mit was ich noch nicht dienen kann, ist leider Gottes das Vollbier-Squad-Poster. Das ist immer noch in der Prüfung. Und ich hoff, das hab ich bis nächste Woch dann. Was heißt, haben tu ich's schon, aber es ist hoffentlich dann bis nächste Woch am Montag dann freigeschaltet. Oder vielleicht bis Mittwoch, schauen wir mal. Aber ich mag euch auch nicht in jedem Scheiß-Stream mit dem Zeug auf den Sack gehen. Es kommt eh bloß eigentlich einmal im Jahr ein Merch neben dem Jahresmerch. Und natürlich haben wir auch was für die Mädels. Ja, klar. Ja. Ob jetzt Pink die geilste Farbe ist für die Kleidungsstücke, weiß ich nicht. Das könnt ihr selber entscheiden. Die gibt's auch alle in Schwarz und in verschiedene Farben. Natürlich nicht in so großer Auswahl, wie das bei den Erwachsenen-Sachen ist. Aber ja, dieses Logo oder beide Logos in Blau und in Pink gibt's auch mit Erwachsenengewand. Ja, wär ein Krampf, wenn ich das nicht rein tue. Gibt's T-Shirt, Pullis, alles, was es sonst da gibt. Ja? Ja, klar. Ihr habt danach verlangt, meine sehr verehrten Damen und Herren. Ich hoffe, es gefällt euch. Ich hab mir extra wirklich denkt, na, da machst jetzt ausnahmsweise mal keinen behinderten Scheiß drauf, sondern machst das halbwegs ernst. Halbwegs. So, ja, ich find's, is lieb. Oder nicht? Und wenn der, also die Vorstufe zum Vollbier-Squad ist der Vollmilch-Squad. Ja, ich hab's versucht. Ich glaub, es ist ganz gut geworden. Und es passt auch ganz gut, dass wir da noch zweimal vier Zeilen, also eine Zeile dazwischen rein da haben und ziehst das ein bisschen in die Höhe. Mir gefallen allgemein, wie soll ich sagen, Logos, deswegen ist auch das Vollbier-Squad-Logo ist eher vertikal als horizontal und das ist noch vertikaler und länger. Mir gefällt's richtig gut. Was ist das? Leerzeichen-Squad wo? Was Leerzeichen-Squad wo? Brauchen wir kein Leerzeichen. Solide, das wollte ich hören. Fuck, es gibt so ein Pink, jetzt muss ich die erste Bestellung stornieren, ich bin ein Depp. Steffi, das ist ja kein Stress nicht. Ich hoffe, das geht noch, ich hoffe, es funktioniert noch. Aber normal schon, wenn du dich umtust. Ich hoffe, es gefällt euch, ich hoffe, es kleidet eure kleinen Stressstumpen. Anders, tut mir leid. Hey, ich hab mir schon vell genug Mühe gegeben, dass ich da kein Bullshit nicht einbaue. Deswegen darf ich jetzt Stressstumpen sagen. So sieht's aus. Es kleidet eure Stressstumpen schön. Und wenn irgendwas mit dem Zeug nicht passt, nicht umeinander pimmeln, zurückschicken oder wenn irgendwas ist, ihr dert's mir damit nicht weh. Ihr kennt es um, was auch immer. Ja, da ist Spreadshirt noch sehr kulant. Und ich hab heut eine E-Mail bekommen, dass demnächst die Preise nochmal angezogen werden. Aber Gott sei Dank nur bei Artikeln, also bei bestimmte T-Shirts und bestimmte Pullis, die nicht so, ich sag's jetzt einfach, wie es ist, die nicht so oft gekauft werden. Da ist jetzt nicht so tragisch. Also die normalen T-Shirts bleiben, Gott sei Dank so, die sind eh schon einen Euro teurer geworden, da haben wir letzten Mittwoch drüber geredet. Kann ich nichts dagegen tun. Das gibt einfach Spreadshirt so vor. Und it is what it is. Und das, was die Wifen schreibt, ganz wichtig, mich tät natürlich unendlich freuen, wenn wir irgendwo ein paar Bettel im Discord sehen davon, selbstverständlich. Aber bitte dert's mir den Gefallen und verpixelt's die Gesichter von eiern Kinder, von euch selber, wenn, gut, das müsst ihr selber wissen, aber bitte keine Fotos von eiern Babys mit Gesicht irgendwo hinposten. Dert's mir den Gefallen. Weil irgendwo ein kleiner Pedo-Wichser sitzt und sich sprichwörtlich, Sie wissen schon. Ja, das tun wir nicht. Das ist allgemein ein guter Tipp, glaube ich. Was ist mit Frühkartoffelsquad? Was sind Frühkartoffeln? Babys, die ein, zwei Monate zu früh auf die Welt kommen. Frühkartoffeln. Please, Birger, ich brauch einen Strampler für Erwachsene. Du, den Onesie für Erwachsene, wenn's geben tät, tät ich jetzt damit da sitzen. Tu dich nicht hinunter. Ich hoffe, euch gefällt's und euer kleiner Stressstumpen auch. Jeder, der sich was davon genehmigt, herzlichen Dank dafür. Ich weiß, dass die Sachen nicht ganz günstig sind. Ich weiß, dass Babystrampler normal viel weniger kosten, aber ist halt Spreadshirt. Und ein kleiner Teil ist halt für mich, haben wir letztes Mal schon drüber geredet, brauchen wir nicht drüber reden. Und ja, das ist natürlich Werbung. Natürlich ist das Werbung. Muss ich das irgendjemandem sagen? Das ist alles von mir und alles gut. Okay? Dankeschön! Kuss auf die Nuss! Jetzt ist 12 nach. Ist schon wieder Schluss mit der Werbung. Die nächste Werbung kommt in einem halben Jahr dann irgendwann. Oder vielleicht nur kurz nächsten Montag, wenn's das Vollbier Squad Poster gibt, mit dem ich heute leider nicht dienen konnte. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Phase 1. Jetzt muss ich erst mal alles vorlesen, was währenddessen gekommen ist. Mein Gott, Alter, wie viel scheiß Donations habt's denn jetzt da hergeschissen währenddessen ich von meinem, ihr sollt's aufhören, sondern irgendwas im Shop kaufen! Marvel Maniac, merci für 33 Monate. Timmy Bürger, merci für den Zehner. Wie ich schon lange nichts mehr hergeschissen hab, das hab ich noch gelesen. Zerfix, merci für 9 Monate. Sturmlakai, merci für 38 Monate. Hab ich dort 38 Monate. Timmy Boy, merci dir. Warum? Pro-Zuschauer, merci für 52 Monate. Jetzt muss ein Kind auch noch her. Ihr sollt's deswegen keine, ja, doch, kriegt's Kinder. Ich muss irgendwie ausgleichen. Jetzt geht's sofort fegeln und produziert's Kinder. Opa, merci für 25 Euro. Kruzifix. Und wo sind die Birger-Bitches, Leiberl? Das hab ich euch schon gesagt, dass mir nichts einfällt. Die kommen auch. Eines Tages kommen's. Eines Tages werden sie kommen. Jetzt haben wir erst einmal das. Übertreiben wir's einmal nicht. Merci dir. Was der 25, ich weiß nicht. Danke dir. Grantler, merci für den Euro. Jackson, merci für 15 Monate. Danuvius, merci für 48 Monate. Bürger, nochmal merci dir. Jetzt bin ich so, der Bierberg, die Bedingung ist der, der deine Beuteln für ein Referat benutzt hat. Merci dafür. Ergebnis 15 Notenpunkte oder 1 plus. Ja, hab ich meinen Beitrag geleistet. Kuss auf die Nuss, merci dir. Merci für den Zehner. Sturmlakai, merci für den Zwickel, Löwenzepp, as fuck, ein schöner Stream. Hast du das Entwicklervideo von TF3 gesehen? Ja, hab ich. Hinterräder Münsterhell, lass dir schmecken. Nexus, merci für 24 Monate. Timmy Boy, merci für den Euro. Stefan, merci für 79 Monate, Alter. Jetzt lauter Geschubse. So, jetzt halt. Jetzt mal so. Lamy Jen schreibt noch, urgeile Überraschung. Ich bin kurz vor meinem Bindungstermin und kann noch schnell einkaufen für den Buam. Ich hoffe, es geht alles glatt und ich wünsche, wie sagt man da in dem Stadium? Ich wünsche alles Gute. Glaube ich, ist das gescheiter. Und wenn's dann da ist, dann sag ich GZ. So, Schluss jetzt! Jetzt auf jetzt! Amax, danke für das mega Motivmeister, mach weiter so. Mister Amax, merci. Ich hoffe, unsere Community ist ja mittlerweile alt genug, dass eigentlich jeder Zweite ein Kind haben muss. So sieht's aus. Ja? Es geht gleich frisch eingekleidet. So, Schluss jetzt mit Donations! Himmel, Sackel zum Enk, Ilpain, merci dir! Alert Sounds bleiben jetzt aus! Meine Damen, hoppala. Meine Damen und Herren, wir spielen heute Peak. Peak ist anscheinend eine Indie-Perle, die an mir vorbeigegangen ist. Der Dampfler hat sie empfohlen in einer kleinen Community-Zock. Und wer jetzt mitspielen will, schickt mir jetzt Steam-Invites. Den ersten Invite lad ich ein, okay? Gehen wir das einmal? Kriegen wir hin. Los geht's. Und wenn keiner Peak hat, wovon ich, das war jetzt nichts Ungewöhnliches, dann ist das halt so. So! Warum bin ich eigentlich so ruckelt? Was ist denn da los? Geht das so? Kann es sein, dass ich bloß mit 8 Frames so gezeigt werde? Komm ich bei euch flüssig an? Und ist jemand mit Ahnung kurz. Wo kann ich dieses Steam herunterladen? Hau ab! Oh nö, ich hab das Spiel net. So, gefunden, neue Bestellung ist raus. Tante Steffi hat eingekauft. Steffi, danke schön. Und an alle anderen natürlich auch. Ich bin doch da net flüssig, bist du. Alles flüssig, ne? Dann wird's bei mir auf dem Monitor bloß. Schluss jetzt! Den geb ich, merci dir. So, lesen magst du's ja net. Warst du mit den anderen zwei Handballer in Weigendorf? Hab nur die zwei gesehen. Na. Ich hab kurz überlegt. Kurz. Aber net mit den anderen zwei Handballer, sondern wegen was anderem. Egal. Spiel hosten, los geht's. Kruzifix, es ist Viertel nach, wir müssen am Berg uff, verstehst du das net? Solide 30 FPS. Na, das müssten 60 sein. So, also mein Spiel bei mir ist natürlich flüssig. So, da hammer. Wir haben das heut schon mal kurz getestet, ob's auch wirklich funktioniert. Aber da hätt ich Folgendes machen können. Warte mal kurz. Ich tu mir mal da auf, weil das Wichtigste ist da unten unser Ausdauerleisten. Ja? Ist da. Das haben wir schon kurz rausgefunden. Mehr weiß ich aber auch net. So, jetzt gehen wir mal da viere. Passport. Da kann man sich, oh, ja, erst einmal, die 5 Minuten müssen wir noch schnell verkacken. Wir können da unseren Charakter nämlich editen. Das machen wir natürlich noch schnell. Ich bin blau wie ein Scheißhaus, das ist auch klar. So, da haben wir eine Friese, oder was? Tu mir brun her. Nein, das schaut's net, was ist das? Ja, das passt gut. Schau, ja, das hat 15 Kilo im Gesicht. Schaut auch gut aus. Was haben wir da? Okay, passt. Was haben wir für Augen? So leicht bekifft. Ja, ist auch gut, mit ein bissel Schmink drin. Was ist das? Das schaut einfach nur psychisch ein bissel. Die gute alte Schnute. Was haben wir da? Flasch. Wie wär's mal mit Invite? Wie wär's mit dem Maul jetzt, Flasch? So, ich invite euch schon. So, oh, das Rick and Morty Ding ist gut, ja. Was haben wir da? Gut, Gewand haben wir noch nicht so viel und eine Mütze haben wir auch auf. So, passt. Alles erledigt. So, da schicken wir die anderen zwei Idioten nochmal schnell einen Invite, weil sonst fangen sie wieder das Weinen an. Wie geht denn das? Ah ja, da. Da haben wir, ihn da haben wir. Dann haben wir einen, jetzt weiß ich nicht, wem ich's geschickt hab. Hab ich's jetzt am Dampfler oder? Der Dampfler heißt übrigens jetzt Messner Express. Und am Flasch schreiben wir's noch schnell. Jetzt schau ich, ob ich mal irgendeinen Inv gekriegt hab. Ansonsten kann sich, glaub ich, der Herr, oh ja, hab ich. Wen haben wir? Nein, hab ich nicht. Kriegen wir's wirklich nicht? Das war das erste Mal, dass wir keinen Inv kriegen. Also es dauert ein wenig. Ich los euch. Aus dem Weg da! Ah! Was? Hallo, hörst du mich? Hörst du mich? Hörst du mich in-game? Weh. Besoffener Uhu, ob ich mich selber hör, oder was? Nein, nein, hab ich mein Mikrofon richtig eingestellt, war die eigentliche Frage gewesen. Warte mal schnell. Audio, Shure MV7. Ja gut, müsst schon passen, müsst schon passen. Schrei einmal umeinander und lauf davon, weil ihr wisst nicht, ob das mit der Entfernung sauber funktioniert. Wo ist denn der Dampfler eigentlich? Du hast einfach aufgehört zum Schreien! Ja, muss ja langen irgendwann, oder? Jetzt mal blöde Frage. Ich muss ja schon so viel lachen, weil sich der Mund mitbewegt beim Schmatzen, oder ich flipp aus. Hast du deine Lautsprecher an? Ja, freilich stream ich mit Boxen, du Vollidiot. Warum hör ich mich dann selber? Das kann jetzt, bin's aber nicht ich. Aber es geht, es ist leiser, weil wir's schon mal gehabt haben. Also es ist unmöglich, dass die Rückkopplung von meinen Kopfhörer da eingeht. Das ist unmöglich. Nein, es geht. Das ist nur ganz selten. Nur ganz selten. So, was ist mit dem Dampfler eigentlich? Dampfler Sepp? Dampfler Sepp. So, jetzt schau ich nochmal, ob ich einen Inv gekriegt hab. Wenn ich keinen Inv krieg. Ich hab tatsächlich, ansonsten hätt ich gesagt, YBO, bist du drin. So, ich seh dich schon, dass du online gekommen bist. Wo ist jetzt? Scheiße, wer war denn das jetzt? War das der Lepaski? Nein, der Textjacks war's. Textjacks, du kriegst einen Inv. Nur Ingame Voice. Wehe, du spielst mit Boxen, Alter. Wehe, du spielst mit Boxen und wir hören uns selber, dann gibt's sofort Rechtsklick, Wiederschauen. So, Moment, ich muss Leute einladen. Da tun wir ja, wo ist denn der Tex, Tex Max? Tex, Tex. Da ist der Taxi Christian, hab ich da drin. Na, da ist der Textjacks. Mister Textjacks! Wenn du mir jetzt einen Inv geschickt hast und du hast das Spiel nicht, kostet das 80 Euro? Nein, was hat's gekostet? 7,50 Euro hat's übrigens gekostet, das Spiel. Nochmal Invite, bitte. Kriegst du, wo bist denn, wo bist denn du? Dampfhold Messner Express. Du Vollidiot. Inv müsst draußen sein. Was mit dem Textseppen ist, weiß ich nicht. Da mal Freunde im Spiel, Freunde kürzlich gespielt. Ich weiß nicht, was der Text, wo ist denn der Textjacks? Ich seh keinen Textjacks, ich glaub, da haben wir getrollt worden. Bin mir nicht sicher, ich glaub, wir haben getrollt worden. Vielleicht soll ich dir ja meinen Steam-Namen mal sagen, aber ich glaub, das ist jetzt nicht so schwierig, selber drauf zu kommen, dass man einfach nach Birger sucht. Mit meinem Logo und so. Mit meinem Gesicht und so. Wie den Pass halt, schaut aa gut aus. Das hat mir heit Nachmittag aa schon gut gefallen, ja. Irgendwas hab ich Textchecks. Hängt grad, bin am Machen. Textchecks is da. Textchecks, press F in Textchecks. Der kommt schon. Invites kommen net an, weil du offline bist. Nein, ich hab en Dampfi eingeladen. Dann muss aber ich den anderen einladen. Jetzt wart, wie geht man in dem scheiß Online? Ich mag net online gehen, weil mich sofort wieder 8 Millionen. Dein Maul, ich bin doch schon da. Ich red doch net von dir, du Kasperl, du Fotzengrube, ich red von dem Community-Mann, der noch fehlt. Wieso bist du eigentlich rot? Ich bin blau, gelb, orange, jetzt brauchen wir noch en Grüner. Ich bin für en Grüner. Alter, warum schaust du fast genauso aus wie ich? Jawohl. Tatsächlich, richtig. Wir haben Geschwister. Euren Mund hab ich net gesehen. Moment, den muss ich mir auch noch kurz einverleiben. Wo ist denn der Mund? Da ist er. Das bringt die Scheiße. Und du hast ein Räckerl, das stimmt. Du kriegst jetzt auf alle Fälle voran. Ich glaub, mein Rechner nicht klar. Wer kommt nicht klar? Ich weiß nicht warum, aber mein Rechner kackt grad halber ab. Ich hab auch komische Sachen in OBS. Ich seh mich bloß mit gefühlt 20 FPS. Ich weiß nicht, was da los ist. Das ist wieder top optimiert. Kann man da eventuell, warte mal, hab ich noch nicht nachgeschaut, kann man da, das ist randloses Fenster. Tschüss dann. Mach mal Vollbild. Ich mach mal Vollbild, geht's dann besser? Ich weiß es nicht. Ich tab mir aus. Oh, leck, jetzt ist er abgeschmiert schon wieder. Was? Ich bin nicht abgeschmiert. Nein, der. Wenn ich außetab. Also, kommt das bei euch flüssig an? Ich kann's nicht glauben. Du hast Max FPS 400 drin. Hab ich? Ich hab noch nicht reingeschaut. Haben wir da für maximal? Sollen wir vielleicht einmal, tun wir mal ein bisschen runter. Tun wir's auf, kann man da einfach reintippen. Ah, mehr braucht's nicht. V-Sync aus, Renderskalierung hoch. Machen wir nativ. Wer braucht hoch? Oder Schattendistanz, mittel, mittel, all. Ja, wird schon passen. So. Jetzt müssen wir noch kurz auf unseren Spezi warten. Ja, bei uns ist flüssig. Ja, okay. Ich hab schon eingeladen. Wie in den Textchecks. Nein, Dampfi schon wieder. Warte mal. So en Textmann noch mal einladen, der kann ja auch hinten neu joinen dann. Kann mir der Textchecks einmal kurz per Steam schreiben, ob er en Inv überhaupt kriegt? Auch wenn ich offline bin? Das ist schon wieder ein Warum gibt's nicht einfach en Lobby-Code, Alter? Was zum... Wie machst denn, dass deine Händ hinten verschränkt sind, weil ich gleich herscheiß vor lauter behindert? Das machst du selber grad. Was? Oh, tatsächlich. Ja, wenn du nix tust. Aber ich klang dir ins Gesicht. Ich klang da an Depf. Sexuelle Belästigung am Arbeitsplatz. So, was ist Halt, stopp! Was? Halt, stopp! Sprich zur Hand. Herr Textchecks, ich weiß nicht, was da los ist. Ja, ich glaub, das wird nix. Ich bin mir auch nicht so hundertprozentig. Herr Textchecks, das tut mir jetzt ultra, ultra leid. Können wir, was ist der Dampfler vielleicht? Können wir vielleicht schon einfach vorausgehen und er kann nachjoinen? Geht das? Oder muss der da in der Lobby sein? Du musst mit in en anderen Flieger steigen. Ja. Okay, dann tut's mir jetzt unfassbar leid. Du hast jetzt noch genau 60. Spoiler, gell? Du hast jetzt noch genau 60 Sekunden, dann ist 5 vor halb. Ansonsten tut's mir leid. Textcheck schreibt, ja, Invite bekommen. Ich geb da jetzt eine Minute, es hilft nicht. Es hilft nicht. Und währenddessen hab ich noch ein paar. Oh ja, tatsächlich. Da haben wir en Ika. Wo ist denn der Ika? Mister Ika? Ich nimm die schon mal an. Ja? Der Textcheck, so leid's mir tut. Herr Schulz! 57! Merci. Schluss jetzt. Ja, Textchecks, es tut mir unfassbar leid, aber ich hab keinen Bock, jetzt eine Dreiviertelstunde lang da zum Sitzen, bis dein Spiel funktioniert. Ja, es geht so nicht. Das geht doch nicht. Und schauen wir noch mal da rein, hab ich en Ika da. Ika, oh, der Textcheck startet Peak, ich seh's. Ich seh's, ich seh's, ich seh's. Ist gleich da. Immer sehen, er war der Erste. Er war auch mit Abstand der Erste. Ja, was liefert Spreadshirt nicht nach Österreich? Wieso liefert Spreadshirt nicht nach Österreich? Freilich liefern die nach Österreich. Hab Vollbestellungen in Österreich. Was zur verfickten Hölle derzen ihr da eigentlich, sag? Ich hab meine Kontaktlinsen verloren. Weißt du was, macht ihr en Stream, fickt euch, habe die Ehre. Und dann so unschuldig da steht, jetzt nichts da. Halt doch dein Maul! So, Mister Tax Checks. Schönen guten Tag. Oh, na, na, kani Boxen. Moment mal, das is kein Mister, das is a Misses. Hab ich das grad richtig gehört? Vielleicht hast du aber das Gender falsch assumed. Was soll denn das? Wir haben eine Frau finally im Spiel! Es is aber aa Zeit worden. Nice. Du kriegst sogar den Freifahrtschein, dass du mit Boxen spielst. Easy going. Aber wenn möglich, war's geil, wenn du dein Headset aufsetzt. Mir hören uns nämlich, glaub ich, selber. Warte mal. Hallo! Na ja, so ein bissel, das passt schon. Ja, es geht. Gut, passt. Ja gut, Dampfler, du bist der Dampfolt-Messner Express, du bist der Guide, was müssen wir da? Folgen Sie mir zum Gate. Alter, halt dein dummes Maul, du Trottel! Jetzt is einmal, jetzt is einmal ein auf eine No-Flight-List. Hallo? Hey. Jetzt is einmal ein Weiberlein. Frau. Halt, geh zu jetzt. Geh zu und fang das Spiel an, wo müssen wir hin? Ich flipp. Ich hock mich schon mal in den Recycling-Container. Ich werd noch 100 Mal Mister Jacks Tax sagen. Misses Jacks Tax, es tut mir jetzt schon leid. Es tut mir jetzt schon leid, ich hab damit nichts zu tun, das war nicht geplant. Er wird geladen. Geladen wird geladen, das ist gut. Wie Fragezeichen mittendrin. Hallo? Hallo? Fliegen Sie auch nach New York? Ich glaub, wir haben auf der halben Strecke, ja, haben wir wirklich abgestürzt, oder was? Oh! Ich hab eine rote Rakete! Rote Rakete! Rote Rakete! Oh shit. Was? Q, werf, guck. Na, Q. Ah! Ist das eine Dynamitstange? Was ist das? Das ist eine Fackel. Warte mal. Mir ist grad ein Licht aufgegangen. Ich nehm's wieder mit. Dampf. Das wird ein Junge. Hat das jetzt keiner gehört außer ich? Oh. Was? Es wird ein Junge. Oh Mann. Hier, kurz mal auf, was müssen wir tun? Ach, jetzt, ja, da liegt noch ein Kompass drin. Irgendwer sollte ihn mitnehmen, hä? Ich Brauchen wir nicht. Jetzt die Fackel! So, wir haben jetzt, ab jetzt keine Fackel mehr. Der kleine Bub ist der Sufer drin. Fackeln. Also ist das jetzt auch blöd, wenn ich, Oh, Blasrohr, das ist mein wieder. wenn ich der Tax-Check jetzt das Blasrohr Au! War auch wieder falsch. Also, was hab ich jetzt das, was? Alter, ey, sie. Was? But why? Was ist denn das? Ein Bing Bong? Was kann der Bing Bong? Wart, ich schmeiß dir mal ein Bing Bong zu, da. Yeet! Yeet, der Bing Bong! Oh, das Bing Bong schwimmt schon. Brauchen wir das Zeug? Ja! So, kann man mehrere Sachen aufheben, oder was? Mitnehmen? Genau, jeder hat drei Inventory-Slots plus der, die Tax-Checks hat, einen Rucksack, da passen vier Dinger rein. Wir sollten Essen mitnehmen, weil sonst hat's uns auf halbem Weg. Und alles andere ist zum Klettern oder eine Posaune. Okay. Wieso hab ich keine Trompete? Das ist die wichtigste Frage. Alter, ich glaub, Oh, geil! Den kannst du haben! So, ich nehm die Trompete mit. So. Hat wer Hunger? Ich geh abseilen. Oh, Studentenfutter. Du kackst der Geisterwurscht schon hin. Okay, dann nimmst du was. Ja, dann sammeln wir wieder. Brauchen wir das Bing Bong? Was kann das Bing Bong? Das hab ich davor gehittet. Was? Der ist wichtig. Ich such das Bing Bong, such ich wieder. Oh, ich seh das Bing Bong, glaub ich. Da ist Bing Bong. Warte, bei der Bing Bong, da ist Bing Bong. Saufst ab irgendwann, oder? Ja, ich sauf nicht ab. Ich bin ein Profischwimmer, jetzt pass auf. So. Was kann das Bing Bong? Nix. Aber trotzdem ist er wichtig. Das, warum? Ich glaub, du kriegst ein Achievement, wenn du auf dem Gipfel mitnimmst. Toll. Ich als alter Achievement Hunter. Ja, gut. So. Dann, mach Ansage. Ich bin Ihr Alpenführer, folgen Sie mir unauffällig. Ich weiß überhaupt nicht, was ist überhaupt das Ziel? Einfach nur einen Berg aufgekraxeln, oder wie? Siehst du gleich. Ich zeige Ihnen jetzt die Alpen, da hinten sind sie. Ciao. Wenn bei dir so die Alpen ausschauen, dann gute Nacht, du. Dann hat er sich einfach in die Steine drin versteckt. Der Hosenträger ist mir abgerissen. Halt doch dei dumms Maul, du Trottel! Leck mich doch am Arsch, du bist so behinnert, das is net zu backen. Was is das? Kokosnusshälfte. Warum nur e Hälfte? Ich mag e ganze. Die kann ma. Oh, jetzt seh ich se erst unten. Ah! Da is dei ganze. Du Penner! Was, macht das wirklich Schaden, oder? Wart emal. Ja. Yay! Ich glaab, nur die ganze. Die halbe geht net. Na gut. Was sagt der Rasta? Der Hosenträger is mir abgerissen. Du dumms Maul, du Trottel. Das Allerbeste is, dass wir vor kurzem noch drüber geredet haben, geh, hau ab. Was is das? Ich mag wissen, was is das? Kann ich das holen? Was is das? Da is e Qualle. Ich hab's genau gesehen, ich geh einmal. Klang's einfach mal an. Ich klang so. Okay, das war net so gut. Sehr gut. Jetzt hab ich einen, okay, also ich seh schon, da unten haben wir einen Debuff mit Gewicht, dann mit Hunger und der Totenkopf, was sagt der? Das kann man wahrscheinlich nimmer reparieren, nehm ich an. Gift. Gift. Doch, geht mit der Zeit wieder. Und wenn ich e Kokosnuss iss? Dann hast weniger Gewicht und weniger Hunger. Also in meinem Ratgeber steht drin, wenn man net stirbt. Wieso hast du einen Ratgeber? Warum net? Na gut, dann gehen wir mal. Wieso hast du keinen? Wo, ja, das is e gute Frage. Wo müssen wir hin? Uh, Schocke. Genau. Und es gibt noch Energy-Leisten zusätzliche. Ja, Textchecks oder Textchecks, das mach ich dir jetzt hinten rein, Scholm. Also das Essen in den Rucksack, mein ich. Weil ich keinen Platz mehr hab. Gott im Himmel, Alter, da ist das erste Mal seit keine Ahnung wann eine weibliche Person in diesem Stream. Endlich, ich hab so lang drauf gewartet. Ja, das ist hinten reinschreiben. Frau. Und jetzt gesagt, gehen wir einfach. Wir gehen jetzt einfach. Irgendwas anderes erwartet jetzt. Mich tät's wundern, wenn's was anderes, aber ich entschuldige mich für die zwei Hamperer, ich kann nix dafür. Alles gut, kein Problem, das bin ich gewöhnt. Da kriegst du Bing Bong. Ich erkläre Sie hiermit zu Mann und Frau. Das war, oh, die Überreichung eines Bing Bongs ist quasi ein Heiratsantrag. Auf dieser Insel ist das Gesetz. Okay, so. Haben wir überhaupt auf einer Insel? Ja, wahrscheinlich. Ich denke schon, oder? Gehen wir wieder. Oh, was ist das da hinten für ein komischer, riesengroßer grüner Ball? Kann der was? Riesengroßer grüner Ball. Ja, wart, geh mit, wo bist denn? Da. Da hinten, da. Genau da, wo ich hinschau, in dem Stor drin ist ein riesengroßer grüner Ball. Ich hätt gesagt, das ist ein Busch. Das ist ein Busch? Na ja, gut. Akzeptier ich mal, vielleicht ist er zu weit weg. Was wärst denn du da dran? Wie kraxelt man eigentlich? Linke Maustasten. Linke Maustasten. Haben wir einfach. Und ich druck die ganze Zeit Space. Und woher check ich, dass ich druckt halten und dann? W. Nein, ich muss linke Maustasten, also ich muss rechte Maus, hä? Nein, linke Maustasten. Was tut dann die rechte Maustasten, wo ich meinen Finger da so rausstreck, außer an den Leiter rein? Wart, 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 ich zeig's dir. Ich glaub, das ist zum Aufheben, oder? Ja. Okay, kraxel, kraxel. Jetzt kletterst du hinter mir die Wand auf. Ja. Ah, ich glaub, ich weiß, was kommt. Wart einmal. Und jetzt klang ich da an die Depf. Ah, geil. Ja, versteh schon. Und wahrscheinlich ist die Herausforderung, dass diese scheiß Ausdauerleisten net. Magst mitkommen? Free Candy oder was? Alter, hast du einen Lutscher? Ja, Free Candy. Hey Kinder, da herum gibt's Free Candy. Free Candy. Items wie der Lutscher geben einen Boost, kannst quasi 10 Sekunden unendlich klettern, ohne dass die Ausdauer ausgeht, aber danach setzt Zuckerflash ein, also Müdigkeit. Ah, ich verstehe. Was ist denn eigentlich mit meiner, was jetzt, was ist das? Alter, das ist mein Blasen. Seh ich das richtig? Seh ich, was? Es ist dein Magen. Oder so. Du Hamm. Entschuldigung, Herr Professor Doktor. Ich klang da an Arsch hin, so schaut's aus. So, ich glaub, die einzige Person in unserer Runde, die vernünftige Sachen tut, ist unsere weibliche Begleitung. Die sammelt nämlich da unten die ganze Zeit Sachen und wir machen irgendeinen behinderten Scheiß. Ja, die stirbt als erstes, wetten? Ah, übrigens, der. Alter, die hat einen Raner. Wo hast du den Raner her? Der hat einen Raner gefunden. Oh, das ist eine Doktorwurzel. Schau, warte, ich nehm's mit. Oh, ich hab keinen Platz mehr. Warte, ich wirf's wieder hin. So. Ja, dann kraxeln wir halt jetzt einmal. Ja, muss in den Rucksack rein, oder? Kann man da. Und natürlich, die Person mit dem Rucksack ist immer der Depp, weil die hat weniger Ausdauer, natürlich. Das heißt, der muss man grundsätzlich. Ja, das geben wir natürlich generell mal der Frau, das ist eh klar. Die holt da mehr raus mit mir. So. Ach Gott. Hilft nicht. Dass meine Freundin nicht da ist. So, haben wir schon unterwegs. Kann nicht so schwer sein, da den geschissenen Berg aufzukraxeln, du. Wie schaut's bei euch aus? Wart's nicht. Ich find das auch lustig, dass ich nur meine Fieß und meine Händ seh. Auch interessant. Was möchst du mehr sehen beim Klettern? Mein Zipfel! Schwing. Wieso? Ja, komm. Ja, komm, sagt er. Ja, komm. Muss ich da auch meine Händ ausstrecken? Nein. Braucht nicht so lang. Was, braucht's nicht so lang, gut. Machen wir Pro Gaming. Man kann übrigens, wenn einem die Energie aus, ja, man kann mit Shift noch einmal so final hochvaulten quasi. Oh, der Nebel zieht auf. Ach ja, übrigens, der Nebel zieht auf. Jetzt um Zeit? Das heißt, wir müssen, ja, ah, halt doch dein Maul, was pimmelt man mir dann da umeinander? Mach hin! Kann man springen? Okay. Ja, komm. Ah, Vollgas, meine Damen und Herren. Ich möcht nur Peak Pro Gaming. Wir haben ein Problem. Was haben wir für ein Problem? Muss ich dann auch eigentlich was drücken, aber wenn du mir deine Hand leihst? Ich zeig euch. Ich glaub, du musst auch, ja. Ja, aber irgendwie. Zieh an. Zieh an. Ja, gut, haben wir schon drin. Ja, es geht, glaub ich, nur, wenn der andere wirklich in der Felswand hängt. Gelbe Beeren kann man essen, es gibt einen Boost. Grüne Beeren bei. Aus dem Edeka. Aus dem Edeka Inselreich. So, los, ich mag als Erster den Kopf einschatten! Ja, ich hab keinen Platz für den Lolli. Immer weiter der Nebel kommt. Ich hab gehört, das ist der Nebel des Todes. Ja, stimmt, das ist Zone. Ich friss den jetzt einfach. Friss den halt einfach. Achso, da hinten. Gehen wir nicht weiter. Wir müssen da auf. Ich bin nur ein bisschen. Mit mittlerer Maustaste kann man pingen. Ich hab einen Super Mario Stern erwischt. Das wollte ich vorher schon fragen, ob man was pingen kann, ja, tatsächlich. Ja. Oh, Zuckerflash. Wieso haben wir jetzt da wieder oben? Verstehe ich nicht. Weil's da drüben nicht weitergeht. Da ist ein Schwammerl! Der Schwammerl gut. Der Schwammerl gut. Das ist der Knopfpilz. Ja, weil er Kreuz hat. Der klangt die zwar an, aber sonst ist er gut. Geht der Zuckerflash eigentlich irgendwann auch wieder weg? So eine Stunde, ja. Ich iss noch einmal. Ich hab ein Schwammerl gegessen. So. Los. Eine Stunde. Blocken wir uns eigentlich gegenseitig schon, gell? Ich glaub schon, ja. Bisschen schon. So. Ja, hab ich wieder Oh, bei mir geht's. Ah, ja. Mister Simply the Best, merci für 29 Monate, auch Führers, merci für den Fünfer, Ralf Schiffmacher, willst du wissen, wie viel Skull and Bones wert ist? Ja, du fällst! Ja, los, geht dann auf die Seiten! Die scheiß Aufzieherei, die braucht sowieso kein Mensch. Noch nicht. Sagt er jetzt. Ja, was ich jetzt probiere. Bringen wir die jetzt da rauf? Von da. Oh. Ah, das geht. Ja, ich geh weg. Ich kann dir sonst ein Seil runterlassen. So. Probierst es du oder probier's ich? Das hat nicht hingehaut. Ich mach das. Ja, ja, ich schau da schon zu. Oder? Ja, das, oh, schau hier. Oh, das ist ein Pro-Gamer-Move. Pass auf. Du musst aber weggehen, weil sonst bist du oben, ja. Ja. Alter, was? Birger, da so, ja, okay. Das geht schon. Das geht schon. Herr Würmseer, hast du vollkommen den Verstand verloren? Grüße aus der Spätschicht. Fürs Niveau müsst ihr in die andere Richtung, Männers. Na, scheiße. Oder was soll denn da jetzt dazu sagen? Du kannst nicht da einen 100er einescheißen, wer das? Was denn? Was denn wo? Wer? Wer ist hier? Frau ist runtergefallen. Fast. Frau ist runtergefallen. Annahme mit zum ersten Mal sterben könnte richtig sein. Kommst du nochmal zum Seil hoch? Ich versuch's, ich muss nur vorher essen. Ich mute mich mal kurz. Dann mach ich da drüben nochmal ein Seil. Ihr macht's das schon. Herr Würmseer, ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Wie jedes verfickte Mal. Ihr seid nicht ganz dicht und ich weiß nicht, wo das auf einmal wieder herkommt. Jetzt war eine ganze Zeit lang eine Ruhe, kommt er ums Eck damit. Merci dir, Kuss auf die Nuss, aber Ruhe jetzt. Wir müssen die Frau retten. Siehst du das? Da kommt der Nebel, ich weiß noch nicht, was passiert, aber gut. Kuss auf die Nuss, danke dir. Es ist sauber zu übertrieben. Ich hoff, du bist sehr lang dabei, du weißt, was du tust. Kommst du zu dem Seil irgendwie hin? Ist schon da. Jawohl. Ja. Jetzt muss Ist schon da. nur irgendwie noch hochglitschen. Das ist immer ein bisschen ein Problem. Das war eigentlich gar nicht so schwer. Ich bin unten an der Brücke gehängt. Da. Oh, oh. Ja, genau. Warte, ich geh mal von der Brücke runter. Ich bin nämlich auch unten dran gehängt. Oh, ist jetzt wieder unten? Scheiße. Alter. Hallo, Echo. Steht ja der Volldepp da oben. Hallo, Echo. Dafür, dass ich einmal im Jahr was spende, Ruhe jetzt. Herr Wurmseer, merci. Oh, da ist wirklich voll das Echo. Ja. Herr Wurmseer, merci dir. Dann, ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. Merci, aber dafür ist jetzt Schluss. Ruhe jetzt. Danke dir. Das ist einfach zu narrisch. Zu narrisch. Oh, geht's mir da her so? Hallo! Hey, wo ist denn eigentlich, fürchte? Ich brauch halt was zu essen. Was zu essen? Du wirst keine finden, fürchte. So, wie bringen wir jetzt die gute Frau da rauf? Gut. Jetzt pass auf, dann nemm ich mal den Rucksack. Ich kann eich, wart. Dann kriegst du des drum und des drum, damit ich ganz. Ich kann eich e Trompete abwerfen, hilft eich das? Das hilft bei der Kommunikation. Unbedingt, ja. Das hilft auf alle Fälle bei der Kommunikation. Das hör ich bis daher. Und mir kemmen Stereo machen, pass auf. Mach en Leuchtturm. Ihr Zipfel. War nicht gut. Aber daneben. Leuchtturm. Was? Ich glaub, es geht nicht mehr lang. Alter, das war, uff. Ist nix passiert. Das war ich beinahe runtergefallen. Weil ich meine Bergsteigerklapperl hab. Na, warten. Ich weiß nicht, ob das Leit, was is denn? Was is denn jetzt eigentlich? Kalli, ich war dere. Das sind die, nein! Mir hab ich schon. Ja, hab ich schon. Die anderen mit zwei Herzen bitte auf. Das war super. Dampfflasch, Hand, Frauchen, hilf halt mal, du Depp. Mit was denn? Mir is e Trompeten geben worden! Was? Ja! Was soll ich denn da helfen? Gut. Kann ich den Dampfler aufziehen? Kann ich die da aufziehen? Alles gut. Kalli. Nein. Leit, Ruhe jetzt mit den Narren. Ey, die Laterne hat ein Dings, ne? Die hat einen Verbrauch, die Laterne ist ein Verbrauchsgegenstand, gell? Wenn's finster wird, haben wir ein Problem. Kalli, ich weiß nicht, was ich so. Na, ah, die Scheiß! Lauf! Lauf! Nein, lauf nicht. Einmal. Du musst einmal springen. Ja. Jetzt is die Brücke einfach im Arsch. Kalli, merci dir. Es is sau jetzt narrisch und du weißt es. Und Dampfflasch, Frauchen, Ruhe. Ich muss Trompeten blasen. So, da gehen wir rauf. Was is mit Blasen? Wo hat's denn hier? Wo, hä? Ja, da hoch. Da in der Glumsen. Da. Oh shit, ich hab Kacke gemacht. Möglicherweise. Bist falsch. Da bin ich schon da. Links. Da musst du. Da komm ich auch noch um. Wird schon, wird schon. Tu dich mal nicht hinunter. Hallo? Boah, ey, Trompete mal da drin, ob's da Echo gibt. Vielleicht klang ich einmal, ich weiß ja nicht, wie man die packt. Warte mal. Jetzt halt. Ah, man muss klicken. Du musst Rechtsklick halten und dann klicken. Hast das vorher schon gefragt, ob's das anlangen? Das Problem ist, wir kommen da links nicht wirklich weiter. Super, du bist der Bergführer, Sepp. Ich hab nie gesagt, dass ich gut bin. Ist jetzt da in dem Loch da oben nicht weiter? Mir kann man's, jetzt pass auf. Mir kann man probieren. Da so, auf da so. Ja, da, ja, dann ja, da, ja. Dann kann man's da probieren, dass man da aufkraxelt, das müsst eigentlich gehen. Und dann wird's halt interessant, ob einer von uns da aufkommt, dass er irgendwie steht. Dann ein Seil runterlassen und dann Leute aufziehen. Was denn für ein Seil? Achso, ich weiß nicht, wie viel Seil wir noch haben, das ist das Problem. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, ich komm wieder runter. Okay, tschüss! Oh nein! Da. Und davor einen Lutscher fressen oder so. Nein, ich brauch ein Grundlegend, wo's ein bissel Mampf, ne? Weißt? Über Tomaten! Warte, ich kann da Tomaten hinwerfen. Man kann da herum nicht stehen! Oh Gott. Na, dann müssen wir anders gehen. Dann müssen wir rechts rundum, das wird ja nicht helfen. Was sollen wir machen? Das bist du. Wieso zur Hölle machst du einen Rückwärtssalto in die scheiß Quali ein? Ich friss jetzt die Tomaten, weil's nicht hilft. Ja, die hat eh nix zerissen, schau dir das an. Jetzt sonst im Rucksack hätt ich nur eine Kokosnuss, aber wir kommen da nicht weiter. Dann gehen wir rechts. Über die Brücke um. Mir ist die Brücke angerissen. Okay, ich komm wieder runter. Ich komm wieder runter. Wie bist du jetzt hin? Bist du tot? Tanker, bist du tot? Ja, Mann. Und was, ich hab einen Kompass da. Warte mal, ich hab einen Rucksack. Bist du tot? Ich tu dich tragen. Was hilft das? Ich kann jetzt tragen. Kann ich da kraxeln damit, ja? Schwul hat's. Geil! Warte mal. Wo ist denn die Frau eigentlich? Also die balanciert da hinten umeinander. Ich glaub, wir müssen mal rechts um, das wird nicht helfen. Wieder wie scheiß Qualle. Was tust du denn jetzt mit ihm? Ist er jetzt hier oder was? Ja, er ist hier, ja. Ja, und wie kommt er wieder? Wenn wir sowas wie ein Medipack hätten, kann man aufhelfen. Haben wir das Medipack vorher ins Wasser geworfen, kann das sein? Er kann nicht mehr schmatzen, das ist Ich hab eine lustige Idee. Nein, nein, nicht, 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 nicht. jetzt mit ihm? Was? Da is er wieder. What the fuck is this? Dei Cam spinnt? Wie, wo? Kamera is auf 240p runter. Sieht noch ganz normal aus. Das hat's vorher schon mal gemacht. Ich glaub, der Codec kappt halber ab. Ich weiß nicht, was da wieder los ist. Ja, du bist so unscharf grad, aber jetzt schaut wieder gut aus. Ah, Kamera im Fokus verloren. Okay, tschüss. Passt aber wieder. Na gut, passt. Ja, was machen wir jetzt mit ihm? Wie bringen wir den jemals wieder zurück? Das ist ja voll der Kack. Jetzt können wir am Peak, können wir ihn zurückholen, wenn wir oben han. Aktuell is er ein Spermium. Wenn wir oben han? Wie, wenn wir oben han? Wir haben ja so dermaßen weit von oben sei entfernt, dass ganz aus ist. Ja, dann sollten wir mal dran arbeiten. Ja, aber ich glaub, das schaut schlecht aus. Das sollte man vielleicht nochmal neu anfangen, ich weiß es auch nicht. Geh. Geh, haben wir noch nie neu angefangen. Das Problem ist, wieso fliegt der als Wichsergeist umeinander? Ich kraxel jetzt einfach umeinander. Wenn ich stirb, fangen wir von vorne an. Aber hört man mich eigentlich noch? Jetzt, ja, jetzt hört man dich, ja. Ach, lol, so jetzt. Wir müssen mal Meter machen. Dass die zweite Brücke halt da abgerissen ist, das ist halt echt ärgerlich ein wenig. Ja, weil ihr gewamperten Zigeunerköpf da mit den Dingen da zu dritt auf der Brücke, ne? Ist ja klar, ist ja klar. Oh, oh, oh. Das wird nix. Oh, Dampfi, willst du nicht? Oh, ja, ja. Oh, ich lebe! Spermium. Oh no, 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 no. Verdammte Scheiße. Kruzifix! Ja. Aber ich leb noch. Ich leb noch, aber ich hab keine Ausdauer mehr. Ich weiß nicht, was ich mach. Also ich friss mal meinen Lutscher. Mama ist flush, gehen wir weiter. Warte mal. Er fragt mich aus. Oh, den hätt ich mir sparen müssen. Warte mal. Ah, wie lang hält denn der? Komm. Der hält tatsächlich nicht lang. Ja, das ist mir wurscht. Und er macht miad. Ah, nicht nochmal, nicht nochmal, nicht nochmal, nicht nochmal, nicht nochmal. Shit, Klettersprung! Haben, weil die anderen zwei nicht. Ja, heilige, das ist jetzt der Gott, das haben wir alle krepiert, das ist aber zusammenfressen. Ah, ich komm nimmer auf, ey. Ich hab keine Energie, ich hab nix mehr, ich bin kaputt. Ja, aber Saboteur, Saboteur. Hallo, das ist mein Rettungspfeiferl, wo hat's das? Ich hab nur noch 4 Millimeter Ausdauer. Hallo! Du! Hallo! Hallo! Hey, warum liegt denn da ein Skelett? Wo ist die Dame, oder? Das bin ich. Nein, ich bin gestorben. Nein, ich hab die weiter drüben. Ah, scheiße, stimmt. Jetzt pass auf. Stopp. Oh, da kann ich stehen, das ist gut. Ah, da zwick ich mich schon auf. Jetzt tu ich mich nicht runter. Warte mal. Ja, da ist er. Ah, das ist wirklich extrem kurz da. Nein, das ist nix. Also ich möchte nicht beunruhigen, aber unter dir liegt das Skelett. Ja, das bin nicht ich. Das ist nur, so schlimm kann's nicht sein. Jetzt, wart. Warte mal, hab ich noch irgendwas, um die hochzuholen? Nein. Ich hol mich selber! Ja, was ist denn mit dem Seil eigentlich? Der klettert aber auch wie ein Spackenspack. Oh, der, komm! Ja! Ja, ja. Absolutes Pro-Gaming, meine Damen und Herren. Ich hab keine Ahnung, was ich hier tue, aber da hinten war ein Koffer, vielleicht ist da ein Medipack drin. Da wären wir aber, geht's wieder runter, wir müssen auf. Ja, okay. Ich hör das, was der Reinhold Messner sagt. Ist das, haben jetzt eigentlich zwei Leute gewichst? Ja. Ja. Ja, ich hab auch nicht mehr weit zum Wichse, Wichs, Wichs, Ding. Ich brauch was zum Essen, haben wir noch was zum Essen? Ich hab bloß eine scheiß Tröte, da. Nein, der Dampfi hat alles zusammengefressen, ich hab's gesehen. Aus mysteriöser Weise ist der Rucksack leer geworden. Ah, pfeif wieder was. Ja, wie soll ich denn da raufkommen? Ich hab nur noch einen Millimeter von der Scheiße, warte mal. Jetzt haben wir eigentlich, ey, wir haben unseren, meinen Ratgeber haben wir vergessen und Laterne auch. Ich scheiß drauf, deinen Ratgeber, den kann ich auch nicht fressen! Warte mal, bleib einmal. Bleib einmal genau da, wo du bist, und ich schau, ob ich umkomme. Jawohl! Aha! Ja, ich seh schon, wir haben bloß zu zweit losziehen müssen. Das ist ein Wahnsinn, das ist ein Wahnsinn. Was ist denn das für ein Service? Das dauert ja ewig. Ja, du kannst fliegen, du Vogel! Also, bist du oben? Ich glaub, da komm ich nicht rauf, das glaub ich. Ja. Wart. Ja, der war wichtig kurz. Ah, okay. So ein Koffer war mal nicht schlecht. Ja, jetzt weiß ich zumindest, wie die Scheiße da so grob funktioniert, dass ich nicht runterfallen darf. Ich hab jetzt keinerlei Ausdauer mehr, das ist ein Wahnsinn. Ich mein, das ist ein easy peasy Scheißhaus-Game, da weiß ich das voll schwer. Was soll denn das eigentlich? Wie weit kommst du? Wie weit kommst du? Ja. 20, 30 Zentimeter, wenn's gut läuft, wenn ich zudrück. Wart. Ich spring, bevor sie. Nein! Nein! Okay, nein, so weit bin ich nicht unten, so weit bin ich nicht. Ja, aber denkst du, hast du Saal dabei? Nein, das hat sie gehabt. Warte mal. Liegt jetzt unten bei der Leiche. Super was. Liegt unten bei der Leiche. Immer das Gleiche, echt. Dafür hab ich einen Schokoriegel gehabt. Ha, ich grab doch aber so langsam. Wieso grab ich so langsam? Was ich jetzt einmal tue, tu mir den scheiß Kompass weg, den, wer braucht, tu mir Kompass weg, weg. So. Weil du scheiß Trompeten hätt auch nur Gewicht. Die Trompete darf nicht weg. Die Trompete darf nicht weg! Ist die Blut um oder ist das Rost? Alter. Ja, die schaut fast aus wie im Echten, da ist auch Rost drin, vor lauter eingesäufert. So, jetzt die wird aber meistens Im Echten ist auch Blut drin, okay. Das Problem ist also ein bisschen, jetzt wenn ich die da herleg, wie viel hab ich dann? Mehr hab ich überhaupt nicht mehr, da tröt ich dir eins. Jetzt pass auf. Wenn ich da schon hinsprint, dann brauch ich schon, ich probier's mal ohne. Ja, aber da wo ich. Komm, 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 komm. Ja, nein. Ah, ja, ja, nein, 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 ja, nein. Doch, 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 ja. Schau, ich mein, das ist absolut So, jetzt haben wir ein Problem, jetzt hockt ma in der Nischen. Ja, ich brauch was zum Essen, Alter, weil sonst haben wir mich nimmer lang. Ich glaub, wir fangen neu an, oder? Jetzt hab ich halt auch verstanden, was alles passiert. Oh, und so. Scheiße! Da, ey, ihr Kacknoobs, muss ich. Oder auch nicht. Okay, tschüss! Alter, mich beidelt's Vollgas umeinander! Ah! Ah! Da lacht sich eins im Arsch der Welt. Ey, ich weiß nicht, wo ich bin! Ich mein, ich bin tot. Verdammte Scheiße nochmal. Alter, wie gut ist denn das? Jetzt mal ganz kurz im Ernst, wie gut ist denn das bitte? Es ist so simpel. It's so fucking simple, aber ich hab's jetzt schon verstanden. Oh, leck. Stark, ganz stark. Topf! Ja, Freunde, MIA! So, das ist, Zählt das jetzt als vier? Hier ist nicht genügend Platz für vier farbige Vollidioten. Alter, wer hat jetzt da einer geschissen? Ich zeig nicht auf Sie. Immer der, der fragt. Nochmal! Jetzt wissen wir zumindest einmal mir, wie es grob funktioniert. Frage, es gäbe einen, ja, nicht einen Easy Mode, aber mit ein bissel mehr Ausdauer. Na, Mann! Ja, aber was ist denn mit dir? Gibt's einen schweren Mode? Ja, den haben wir grad gespielt, Ruhe. Ja? Seh ich anders. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte pressen Sie den Like-Button. Oh mein Gott, ist das gut. Für 7,50 Euro. Sehr schön. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Ich kann nicht auf den Chat aufpassen. Merci dir. Es war nur einer. Hallo, das war nur einer. Du bist besoffen. Ja, aber ich seh schon. So, was brauchen wir jetzt einfach? Also ich nehme jetzt echt einmal die Laterne mit. Ich wollt grad sagen, Kompass ist ja geschissen drauf. Probieren wir's wirklich einmal her. Für was, was kann die Fackel? Kann die was Bestimmtes? Es gibt Leuchtfackeln, die quasi einen Airdrop rufen können, aber ich hab noch nicht ganz verstanden, wie die hinhauen, wenn ich ehrlich bin. Das ist ein Emergency Flare, steht drauf. Teilweise nicht. Es gibt viele Tröten, aber das hier ist meine. Nein, natürlich nicht. Probieren wir's einmal, dass wir's halbwegs anständig machen. Wir haben eh schon wieder alles dabei, oder? Ja. Kiste. Ja gut, dann selbes Spielchen nochmal. Ich hab zweimal Schoki. Zweimal Schoki? Ja, ich hab gar nichts zum Essen. Da tun wir jetzt ein paar Kokosnuss. So viel Kokosnuss, wie es geht, ja. Ich wollt grad sagen, du, die scheiß Fackel weg, die braucht keine alte Sau. Kokosnuss, wer hat Kokosnuss? Coconut geklaut. Der Klaus, glaub ich. Die kannst du da oben werfen, oder? Aber ja, die sollten wir ein paar mitnehmen, hä? Ich tu kraxeln. Mal so. So. Auf und dann eh. Ja, ja, hab schon. Ich hab drei Kokosnuss. Oh, die sind aber schwer. Was sind das für Kokosnuss? Nein, der Stahlbeton, das ist Club-Kokosnuss. Energy. Ey, ich nehm ein Energy mit. Da ist noch ein Sportgetränk, das ist für keinen von uns. Du Vollidiot. Aber ich nehm's mal mit. Sportgetränk. Sehr gut. Ja, gut. Dann, wenn wir alle voll sind, keine Zeit verlieren. Ja, ich kann nicht mitnehmen. Dann, wart, ich hab noch Platz. Ja, ausgerüstet waren wir ja sehr enorm. Eine rot-weiß karierte Uniform. Kennt das noch jemand? Das ist vom Fredel Fesel, Mann. Ich wollt grad sagen, es klingt sehr nach Fesel, aber ich kenn's nicht. Scheiß Kokosnuss, ey. Kostet mich schon wieder die Hälfte, ich bin ja nicht einmal einmal irgendwo runtergefallen. Kostet mich schon wieder die Hälfte von meiner Lebensleiste, hätte ich fast gesagt. Weil vielleicht ist der Zustieg aber auch scheiße gewesen. Ist die Map immer gleich? Ja, da hinten an die zwei. Nein, alle 24 Stunden gibt's eine neue. Ach so! Das ist ja voll die geile Idee. Ah. Das ist wirklich e geile Idee. Mal rechts aufprobieren, oder? Dann probieren wir's rechts rum, ja. Ja, das schaut steiler aus, ja. Das schaut viel, viel, viel besser aus. Ja, gut aus. Hätt ma en Ratgeber dabei? Ratgeber. Ich hab den Ratgeber. Da, Medipack. Was steht denn da so drin? Was ist das? Verband in den Rucksack rein. Unbedingt. Oh ja. Steck's nei. Was? Also, ja, stecken, ja, okay. Und nimm bitte die Kokosnuss raus, die han viel schware Scheißdinger. Ja, wieso kann ich die Kokosnuss eigentlich nicht essen? Du musst es erst mit Vollgas gegen die Wand schmeißen, dass es aufspringt. Ah. Mit was wirft man noch? Q halten. Ist da jetzt noch irgendwas drin? Dann nemm ich die Bordverpflegung mit, oder? Dann nemm ich die. Ja, den Verband in den Rucksack. Genau. Muss der Minecraft-Sound machen. Da hinten, da oben ist auch noch einer. Alles wird mitgenommen. Haken. Was sind das? Sind das Haken ist wichtig. Ich hab en Prallpilz! Ja, genau. Leute, ich hab zwei Prallpilze gefunden, das sind die besten, hab ich gehört. Ich werd ihn sofort testen. Alter, ich will auch einen. Ich hab en Prallpilz. Ich weiß nicht, was er tut, aber ich glaub, er macht einfach nur Essen wieder gut. So langweilig. Da, das schaut doch stabil aus da. Gehen wir halt einmal da, oder nicht? Ja, hört sich gut an. Ja, wenn der Messner sagt, ist gut. War der Schwammerl oben gepunkt oder war ein Kreuz drauf? Weiß ich nicht mehr. Ich hab kein Kreuz gesehen. Ich sehe keine Kreuze. So, straight auffi. Solang wir noch Ausdauer haben, straight auffi. Oh Gott, ich seh schon. Soll das heißen, solange wir noch Ausdauer haben? Ja, weil das. Das wird schon wieder knapp. Ah, das ist knapp, ja. Tschüss! Ja. Hat sich irgendjemand weh da? Ich hoff nicht. Aber da ist jemand oben, da musst uns du auffiziehen. Frauen und Kinder zuerst. Ja, rechte Maustaste halten und dann, ja genau. Dann mach ich. Ich darf wieder die Gewamperten auferzarren. Ah, wie bist denn du da so aufgekommen? Ah, okay, passt, der Sprung. Der Sprung ist wichtig. Dass der noch geht, auch wenn, wo ist denn jetzt, wo ist denn unser Führer? Bin schon über euch, alles gut. Okay. Aha. Passt. Bist du über die Leiter gegangen, oder? Nein, nicht. Daneben auf. Da ist ein Vorsprung und dann da auf. Und ich geh da so ein bisschen links. Ich hoff, dass das in die Richtung springt, wo ich hindeut. Ah, geht schon, geht schon, geht schon. Ich bleib da mal stehen. Bis sie auf ist, so weit wie es geht, und dann. Wo ist denn Mrs. Tex? Da ist. War, glaub ich, grad noch hinter mir. Ich seh's nicht. Da ist nochmal ein Medipack, haben wir noch ein Platzl? Geh mal her mit dem. Oh, da ist noch ein Medipack. Einer müsste noch drin sein, ja. Du müsstest vielleicht meine Nüsschen rausnehmen. Keiner kümmert sich wieder um die Frauenschaft. Nee, nee. Wo ist denn? Ja. Oh, oh, hab ich gefunden. Nüsschen. Echt? Aber wir brauchen mal was zum Fressen. Ich weiß nicht, ob du das da unten siehst. Ich versuch's zu markieren. Wenn's von da aus aufgehst, dann glaub ich, geht's leichter. Warte. Medipack hinschmeißen. Das ist, komm ich runter. Hier kümmert sich wieder keiner. Kommst nicht weiter? Jo, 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 geht schon, geht schon. Geht schon. Easy. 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 Brauch ich nicht mehr hingehen, oder nicht daneben zurück, da fast. Dann nehm ich das zweite. Wie schaut's bei euch mit dem Hunger aus? Ich hab so einen Zentimeter ungefähr. Bei dir? Ich hab auch noch was zu essen. Okay, dann hau ich mir die Nüsschen selber rein. Leck Nüsschen, ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Nom, nom. Weißt du, was mich grad völlig irritiert, dass jeder von euch die Scheiße kennt. Herzlichen Glückwunsch. So, gehen wir da auf, ey. Oh, leck, hey, das ist aber. Oh, tschüss, tschüss. Oh, was da denn? Oh. Ui, was da denn, du? Wo ist, oh, Frau ist schon wieder fort. Ja, weil das ein Kas ist, was du jetzt da treibst. Wieso denn? Geh da über die Brücke. Ja, was ist denn da? Da hat er generell nicht unrecht, ja, das stimmt. Aber da geht's eigentlich auch ganz easy. So, wunderbar. Schauen wir doch gut aus, schauen wir mal da. Da schauen wir mal doch gut aus. Das mit den Brücken ist ein bisschen buggy, da muss man runter, so ein Man soll vielleicht nur einer über die Brücken gehen, weil sonst ist gleich wieder vorbei. Und nicht springen. Ich bin mir nicht sicher, ob ich da vorher umeinander gesprungen bin drauf. Auf Hängebrücken muss man springen. Das gehört so. Danke. Bittschön. Herr Klicke, make B zum I great again noch 12. Leck. Leck, oder? B zum I? Ja, das ist so alt. Warte mal. Versteh ich nicht. Ja, ich muss nicht verstehen. Ist ja besser so. Wart mal, wieso komm ich da net auf? Weil du gewampert bist. Ein Scheißdreck bin ich. Bin weniger gewampert wie du. Und da müsst aber jeder selber aufkommen. Jo, jo, jo. Ich schau bloß, ich lass die, kannst du die gute Frau net nei lassen. Jetzt hocken wir da. Jetzt hocken wir da. Im Loch drin. Ja, da schauen wir den grauen Stempel da an. Da kreichsen wir jetzt auf, springen wir um und auf. Freilich muss er wieder über mich drüber springen, dass mich fast abgesäbelt. Was ist das? Bündelpilz. Bündelpilz. Du, ich werd alles fressen. Für die Wissenschaft! Hat jemand mitgeschrieben? Kannst wahrscheinlich eine Viertelstunde mehr schmatzen. Herzlichen Glückwunsch. So, wie kommen wir, bringt uns der Stempel da weiter im Leben? Nein, also ich, nein, ich glaub eher links. Ja, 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 ja. Ja. Ah, scheiße. Aua. Was passiert denn jetzt? Aua. Du blinkst lila. Ja. Das war der LGBTQ-Schwammerl. Okay, tschüss. Ich glaub, ich brauch mein Medipack einmal. Ah, jetzt hat's aufgehört. Ah, warte, das glaub ich geht von allein. Hast du noch was zum Essen normales, oder? Nein, ein Energy Drink. Aber das ist quasi jetzt so lila mit Totenkopf, aber ich glaub, das geht von allein wieder weg. Ich zieh die auf. Ja, ja nicht zum Doktor gehen. Gute Idee. Beim Doktor sterben die Leut. Ja, super. Und jetzt? Achso, ja, danke. Ich vergiss aber, dass man auch straight einfach die Wänd aufgraben kann. Ohne dass was fehlt. Easy. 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 Gut. So. Und nun? Können wir die Wand da auf direkt vor uns? Werden wir nicht aufkommen, oder? Eher so um. Warte mal. Ah, wart, wart, wart. Das geht einfacher. Wart, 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 wart. Aber schau, das ist genau der Schummi-Bene, weil ich jetzt grad das genau Gipfelkreuz, Pantoffeln, Steinwandhut, ja, ausgerüstet, war mir gut. Der hat's verstanden. Ah, Herr Klinke! Kuss auf die Nuss übrigens für 25 Monate. Wenn der gelbe Kantenmaler fehlt, ist der Birger verwirrt. Das ist richtig. Ich bin mein Leben lang drauf hintrainiert worden. Sechst du mich da oben? Ja, jetzt iss ich mal was. Warte mal. Im Handbuch Ja, das bringt nix. Steht auch, du kannst auch von unten helfen. Im Handbuch? Und lass den anderen Pfadfinder auf deinen Kopf steigen, springe dann, um ihnen einen Schub zu geben. Was? Man kann sie stapeln und wegschießen. Scheinbar. Schau her, lesen hilft einfach weiter. Ich hab in meinem ganzen Leben noch keine Bedienungsanleitung gelesen. Wie du da in den Berg drin eingezwickt bist, weiß ich nicht, was du überhaupt treibst in deinem Leben, aber ich weiß auch nicht, ist das eine gute Idee da, wo sie jetzt gerade sind? Nein, das ist eine dumme Idee. Ich sag das, wie es ist. Nein, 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 nein! Boah, leck, war das knapp. Ja, ich glaub, wir gehen links wieder runter. Ja, ja, links wieder runter. Ja, das ist gut, die Räuberleiter. Das geht nicht weiter dann, ne? Wieso ist denn jetzt eigentlich meine Energieleisten hinter meinem Beutel? Ja gut, weil ich den komischen Booster hab von dem. Also das Plateau-Dings da, das schaut mir aber auch ein bisschen verdächtig aus, gell? Doch über, warte mal, wir probieren's doch über den Stempel. Was, was? Ich bin 2 Zentimeter runtergefallen und fast hin! Boah, geh, ich bin in den Schlitz eingefallen! Okay! Ey, haben wir Medipack gekriegt mit? Nein, ist ja hin, ne? Ist er hin, was? Oder? Nein, nicht mich runterwerfen, verdammt, meine Kokosnusserl! Jetzt soll der Medipack her! Mir ist da gerade ein Schwammerl. Ich brauch ein Medipack. Ah, er liegt. Ist der Stream so dermaßen. Oh, okay, der Stream hängt eine Stunde noch bei mir. Warte mal. Mund zu Mund Beatmung. Weg. Jetzt hast du ihn aufs Kreuz gebunden. Da. Ich hoffe, ich heile jetzt seine Verletzungen in meine. Hallo? Jetzt gleich sehen. Nein, das waren meine Verletzungen. Moment. Bitte, bitte heben Sie mich auf! Ah, natürlich, das geht nur mit der Bandagen. Das Medikit ist für einen selber dann, oder wie? Ah, leck, ich bin halt so gut wie tot. Da, heil dich. Ich wollt grad sagen, das brauch ich, das Ding. So, fix! Niemals aufgeben, ey! Niemals, Herr Burning Crusade. Niemals. Das brauchst du mir nicht verzählen, dass du da einfach aufgegraben bist, ohne dass was fehlt. Kauf ich dir nicht ab. Kann ich die fangen? Dass du dann weniger. Oh. Ich bin Batman. Schau, was hat. Ich bin Batman. Schau, was hat. Warum? Oder einfach ein Heil hingeschissen. Oder? Es geht, es geht. Man muss sich in die Glumsen reinhängen, aber es geht. Es kann sich noch einer an den Haken hängen übrigens, ne? Ich will keinen Haken. Du Gamer, nein, du Gamer! Ja, kommt's schon, wenn ich aufgekommen bin, kommt's jetzt auch auf. Oh, Schluss. Oh, Dampfler, das wird eng. Das wird knapp. Nein, wird überhaupt net knapp. Wird überhaupt net knapp. Schau, hier steig ich jetzt. Oh, wird vielleicht doch knapp, Entschuldigung. Kann ma mal einer ein Medipack runnerwerfen? Wir haben keins mehr. Ich hab meine Kokosnussel einfach zurückgelassen. Eins hab ich aus Versehen selber genommen, eins hat der Birger. Und die Bandagen hab ich braucht zum Wiederbeleben. Weil das geht mit Medipacks bekanntlich net. Ich kann dein Energy Regal. Kann ma da net e Seil rubberdroppen? Haben wir e Seil? Haben wir ein Seil? Oh, wieso? Ich hab keins. Hat jetzt keiner ein Seil mitgenommen? Nein. Haben wir keins gefunden? Ja, wir haben keins, es gibt da keins. Ist das auch immer random, was da am Anfang für Start-Items da sind? Ich glaube, es ist tagesabhängig, was, okay. Ja, was tun wir jetzt? Wir haben jetzt beide Low HP. Was war jetzt das? Du hast doch das gelesen. Wir können uns irgendwie aufschleudern, oder was? Ich kann euch, warte mal, ich kann euch ein Wasser schmeißen. Alle steige auf die drauf. Fuck die. Sie hat selber gesagt, ich kann nichts machen. Kann bitte irgendjemand mit der Tröte da runnertröten? Schau, so die zwei Idioten. Ich bin nur dafür verantwortlich, was ich sage, nicht was du denkst. Ja, für das ist er nicht einmal selber verantwortlich. So, also ich stehe jetzt auf die drauf. Und jetzt? Da, tatsächlich, aber das ist nicht viel. Oder vielleicht muss es besser timen. Wenn wir da beide springen oder springen mal? Okay, nein, das geht nicht, aber vielleicht wenn. Ja, es macht schon so einen kleinen Boing-Sound, ne? Kommt ihr nicht einmal mehr zu dem Hagel hier, oder was? Mit dem Sprung dann und dann auf E. Am Hagel verliert man keine Energie. Könnt ihr euch fallen lassen und dann weiterklettern. Ja, vielleicht. Nein, ich häng an, es wird immer weniger, meine Dings, Energie, wenn ich da dran häng, ne? Dann darfst du aber schon lang runnerhauen. Das gibt jetzt irgendwann runner, ja, jetzt haut's mir ja gleich runner. Jetzt pass auf, jetzt ist weg, jetzt ist rot und. Pass auf, jetzt geh ich da nochmal runner und versuch den aufzuziehen. Oh Gott. Aber wenn ich da jetzt wenn ich auf den Schlitz da aufsteig, bin ich halt hin. Oh Gott. Du musst dich auch am Hagel festhalten. Ja, ja, aber ich komm nicht weiter, oben schon. Ich bin da, ich bin da, ich bin da. Also mehr geht nimmer. Ich kann einen Schokoriegel, glaub ich. Noch ein bissel kraxeln und nochmal springen, dann kann ich die vielleicht packen. Nein, das haut nicht hin. Was? Flash? Ja, Flash? Ich hab einen Energy Drink gesoffen, ich kraxel jetzt rauf. Ich krieg die nicht. Dampfler, erklär mir nochmal ganz kurz, wie man jemanden packt. Rechte Maustasten halten und dann Linksklick. Nein, einfach rechte Maustasten halten und dann rückwärts gehen. Flash? Ach so. Schau mal nach oben. Scheiße. Ja. Was? Alter, der ist ganz unten. Der ist einfach ganz unten. Gesehen, weil er, ja, sehr gut, Mann. Ich hab so ein kleines blaues Ding kurz vorbeifliegen sehen. Er ist weg. Nur mal ein Versuch. Ich hab nur einen Wodka. Schmeißt eine Wodkaflaschen ab. Alter, Sportgetränk. Wieso hat denn das bis 2025 gedauert, bis jemand so ein Spiel erfindet? Sag, ich kann's nicht verstehen. Ich hätt nochmal einen Wodka. Für die Dame. Wenn's nicht gelangt. Nicht. Gibt's keinen Aperol Spritz oder was? Den hab ich unten verloren. Ich versuch's. Kann ich mich eigentlich irgendwie ducken? Oh. Ich hätt lieber ein Bier. Nix, Wodka gibt's. Blöd. Flaschen liegt unten. Da liegt wirklich eine Flasche unten. Warte, ich markier's. Ja, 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 ja. Was? Ja! Ach so, jetzt haben wir, ja, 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 ich hab's, ich hab's. Ja. Ja. Oh, da wird's halt zack, da wird's zack. Irgendwie aufgezogen. Ja. Und probier's nochmal. Aber du kannst das, Birger, kannst du jetzt quasi nach oben schubsen? Sie ist gleich um, sie ist gleich um. Nein, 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 nein! Oh, no, no! Jetzt ist sie einfach ganz runtergefallen. Ich sterbe gerade. Sie rutscht in den Schlitz ein! Nein, jetzt ist sie. Scheiße. Ich häng jetzt an dem Haken, aber das bringt halt nix, ne? Weil ich. Da ist noch mehr Wodka. Oh, ja, jetzt bin ich auch gleich hin. Ja, bringt nix, ich bin so gut wie hin. No. Ich hab genau 3 Millimeter Stamina. Gut, dann. Dann war's das wohl. Mach ich jetzt einen Messner-Move und lass euch zurück. Das ist auch Kass. Die Frage, kommst du da nochmal auf, Birger? Ja, normal schon. Wart. Ja, das Gute ist, wenn wir den ersten Abschnitt schaffen, können wir es wiederholen. Achso, da gibt's Etappen. Ja. Ja, jetzt haben wir doch schon ein bissel Streck. Ihr bleibt da unten! Wir kommen wieder! Wie regeln wir das schon? War mir vielleicht gar nicht so sicher. Vielleicht regeln mer aa gar nix, das kann aa sei, aber ach du Scheiße, das schaut erstaunlich schlecht aus. Was is denn das für Kack? Jetzt wart einmal, ich probier was. Halt, ne? Oh, ich leg mich hin, ich bin so miad. Ah, da oben is ein kleiner Vorsprung, oder? Ja. Und da komm ich ums Arschlecken net hin. Ah, doch! Doch, doch. Schaffst das. So. Nur, dass der Rucksack mittlerweile komplett leer gefressen is. Hab die? Und wir haben aa nix mehr zum Essen. Ja, super, dafür schaut's jetzt halt absolut beschissen aus. Ja, kriegen wir schon. Kommst du da auf? Wir haben nix mehr zum Essen. Na, da is kein Vorsprung. Oh, das is. Na, au. Nein, ich hab die die ganze Zeit gehalten! Okay! Bin ich jetzt der letzte Volldepp da herum, oder was? Ohne was zum Essen, ohne, ja, ich werd's über dieselbe. Ich probier's anders. Meine Freunde, meine Damen und Herren, jetzt bin ich solo. Do you want to take Safari Tour? Du Vollidiot. Hey, I gonna try something. I made a lot of shit. I made eins lot shit. Das war nix. Nein, net, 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 net. Okay, na, kriegen wir schon nochmal. Langsam, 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 langsam. Langsam, langsam, langsam. Kriegen wir schon. Ich konzentrier mich, Kinder. Ich schaff's bis zur Etappe. I can do it. Oder auch nicht. Just do it! Ah, wieso hat denn das jetzt nicht? Das hat doch vorher eingehaut. Kruzifix. Müssen wir da auf. Weil du jetzt einen Millimeter weniger Energie wie vorher hast. Wahrscheinlich. Aber das geht eigentlich ziemlich easy. Warte mal. Gut. Komm ich da auf die Palme um? Ich möcht auf die Palme. Ihr könnt aber da umfliegen. Könnt ihr umeinander fliegen? Könnt ihr da hinten schauen? Nein, leider nicht. Na ja, gut, dann probier ich's einfach. Aber da links um die Palme war ein gelbes Fleckerl. Ja, aber schneller, schneller, schneller. Schon geht, schon geht schon. Sprung. Geht schon. Oh, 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 oh. Nein, es kugelt halt alles davon. Nee. Oh, jetzt hast du aber Glück gehabt. Wo bin denn ich jetzt da? Kannst du jetzt die Palme raufklettern? Das is eigentlich. Warum haben wir das nicht von Anfang an schon da? Ich bin doch vorher schon da gestanden. Weil wir sonst Palmen nur wedeln. Nicht klettern. Oh, das wird nix. Oh, klar, dass der kommt. Oh. Chill, chill, chill. Oh. Ah, du hängst zwischen der Palme, das kann. Ich brauch bloß Stamina. Stamina, Stamina, nicht bewegen. So. So, bin schon da, bin schon da. Die Bruck links. So, wenn ich da jetzt nicht wieder links runnerkugel. Theoretisch kann das nach oben vielleicht auch, oder? Ah, ich weiß auch nicht. Ja, ich komm mit da immer, weil da drüben schaut's auch nicht besser aus. Das is doch alles ein Witz, wer soll denn da überhaupt irgendwo aufkommen? Aber ich glaub, da drüben hast weniger Kraxel. Ja. Komm ich da links rundum, meinst, oder? Du kommst jetzt gleich weiter. Ja, ja, hab schon gesehen. Da kann ich noch stehen bleiben. Rechts. Gehen wir nochmal zurück rechts zur Brücke. Wenn du da links quasi hochlaufst, diesen Vorsprung, ganz rechts, da kannst du aufischaffen. Also da jetzt quasi links aufiwatschen, soweit es geht, und dann da hochklettern. Oh, schön, der macht die Robbe. Easy, Alter. Ja, wo is jetzt da der erste Checkpoint? Wollt grad sagen, wann kommt denn jetzt da einmal ein Checkpoint? Also, wenn wir da oben haben, ich tät links aufigehen. Ja, ich wollt grad sagen, links schaut stabiler, muss ich euch wieder aus der Scheiße ziehen. Mein Junge. Ich regel das. Ich regel das. Aufgepasst. In die spitzigen Dinger einilaufen, muss ich dir nicht erklären, dass das ist wahrscheinlich nicht, nein. Das darf ich lieber nicht. Jetzt warte mal. Da haben wir aber ein grundlegendes Problem. Wir haben unsere Trompeten unten liegen lassen. Ja, das ist wirklich das Thema. Oh, da hinten ist ein Koffer. Den scheiß Koffer will ich haben. Oh, shit. So, Freunde der Sonne, das bedeutet jetzt entweder unser Ende oder alles oder nichts. Du kannst da unten rumgehen, oder? Das kann jeder. Ui, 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 ja, das geht. Gelangt. Shift. Ja, das war der Tod. Nicht nach links. Boah, leck, war das jetzt für ein Glitschdusel. Ich schwitz, Leute, ich schwitz. Links. Geh halt links runter. Oh, da ist ein Spalt. Ja. That's what she said. Oh, Schwammerl! Oh, Schwammerl. Oh, Schwammerl! Ich hab ein Schwammerl gefunden. Sind das gut? Das sind Hornpilze. Ich weiß nicht, was die tun, aber ich friss mal. Keine Ahnung. Wir fressen mal einen und schauen mal, was passiert. Oh, ja, die sind super, Alter. So. Ja, tatsächlich. Einen tu ich wieder rein. Wo ist jetzt der Koffer? Seh ihn nimmer. Da oben. Rechts. Rechts. Ah, seh ihn wieder. Muss ich wieder alles allein machen. Mei, oh mei, oh mei. So, hier, Vollgas. Vollgas, Leberkas, her mit der Stamina. Zack, zack, zack. Her mit der Stamina. Ah, ja. Zack, zack, zack. Gepäck öffnen. Hier, machst du mal die Bumsbude auf, haben wir Flaschen Wodka, easy. So, jetzt probieren wir mal Folgendes. Stamina-Leisten ist pumpenvoll. Da haben wir Kokosnuss, nein, noch. Und noch ein Quatsch, was ich gefunden hab. Und jetzt haben wir Seilspul, wir haben alles. Wir haben alles, was wir brauchen, Kinder. Alles, was wir brauchen. Ich friss den Schwammerl. Ich fress den Schwammerl und dann haben wir noch ein Sportgetränk, das ist wichtig. So, das passt mir an. Passt eigentlich jetzt da schön auf für links. Möchtest du mir eigentlich sagen, ob das da, die Kokosnussen brauchen wir? Wart einmal. Wie gehen wir jetzt da am Blädern? Ich glaub da. Da, den Quallenweg. Das wäre fast in das Höschen geplumpst. Sagt der, was ist. Wollen wir Stamina warten? Nein, ich bin ja schon voll drin. Das ist übrigens das beste Spiel, was wir seit langem gespielt haben. Ich sag's dir gleich schon, was es ist. Ich sag's dir gleich schon, wie es ist. Wissen wir gleich, du kannst ja gleich mal für den nächsten Montag gleich wieder einschreiben. Sag ich dir, wie es ist. So, Alter, was ist? Jetzt sauf ich mal den Bums da, weil Kokosnuss nehme ich natürlich auch mit. Na klar. Oh nein, das ist nix. Gut. Tut mir übrigens leid, aber ich versuch uns da grad aus der Scheiße zum ziehen. Damit das klar ist. So, ist jetzt da gradaus oder rechts gescheiter? Ich tät gradaus aufigehen. Das sind so schöne kleine Stufen. Ja. Aber die Kokosnuss ist aber schwer, gell? Die ist wirklich schwer, ja. Aber das krieg ich schon. Jeet! Okay, passt. Ist fort, ist fort. Jetzt war, hey, wo geht denn eigentlich die Brück da hin in dem Nebel? Die ist ja elendslang. Ich hab gehört, Nebel ist schlecht. Da schau ich jetzt nicht nach. So, gehen wir da rauf. Ja, das ist wohl okay, das ist ja geschenkt. Du, geschenkt. Da fangt ein wenig ein Nebel an. Ist das gut oder schlecht? Oh, ja, das passt ein bisschen. Ja, komische Muse. Ja, komische Muse. Wo hörst du's? Ich weiß nicht. Musst auf, auf, auf den Berg. Alter, da ist ein Easy Mode. Siehst du die Rauchwolken da oben? Da musst du hin. Ja, da wollte ich vorher schon fragen, ob das der Checkpoint eventuell ist. Jetzt pass auf. So, jetzt pass auf. Er macht's. Ah, zieh dich aus der Scheiße aus, ey. Ich sag doch nur Pro Gaming. Flasch, sollen wir jetzt schon vom Bosskampf erzählen oder später? Was für scheiß Bosskampf, ihr drei Wichs komischen Boinkerl! Was für Bosskampf? Was soll ich mit dem Kokosnussen aufwerfen? Ja, war ja voll easy. Scheiße, ja. Schau hin, wenn wir die da jetzt aufgecarried haben. Ja, genau. Ja. So, da gibt's Marshmallows. Ich tu jetzt mal gar nichts. Stopp. Ich lass mich jetzt erst einmal vom Chat feiern. Da, ja, da drei wieder nichts zerrissen. Alle allein aus der Scheiße ausgezogen. Wenn das kein Like nicht wert ist, dann weiß ich auch nicht. Press F für mich im Chat. Los. So. So, was, jetzt, Dampfler, jetzt bist du dran. Dreh dich mal Richtung Rucksack. Ein bissel weiter nach rechts noch. Und jetzt gehst da in die Richtung mal weiter. Da müsst irgendwo eine Statue rumstehen. Da ist eine Statue. Genau. Ja, da ist eine Statue. Da kannst du uns wiederholen. Da, wenn ich der Statue am Zipfel reib, dann kommt's wieder, oder was? Genau. Ah, Klatschabzeichen. Belebe drei Pfadfinder in einer einzelnen Expedition wieder. Bestes Achievement haben wir gekriegt, Jackie. Jetzt genauso gemacht. Hans wieder da. Mei, oh mei, oh mei. Mi, wenn's nicht hätt's, was tat ich ohne mi? Nehmt's da, hier, Kokosnussen. Aber ich am liebsten auf dem Berg hochgetragen werden. Ja, das kann ich mir vorstellen. Rolle. Achtung, ich verkünde. Warte. Herhören! Hört, hört! Herhören! Liebe Tagebuch, schlechte Neuigkeiten. Der Kapitän hat ein bisschen Mist gebaut. Und jetzt ist das Crosshair im Weg, jetzt kann ich es nicht lesen. Und jetzt sind wir auf dieser mysteriösen Insel gestrandet. Zum Glück sind mysteriöse Inseln mein Spezialgebiet. Solange unser Trupp zusammenarbeitet, das hat richtig gut funktioniert, werden wir den Gipfel im Nu erreichen und ein SOS-Signal absetzen. In der Zwischenzeit werde ich die Gelegenheit nutzen, um meinen berühmten Drahtgeber um ein paar zusätzliche Seiten erweitern. Feldmeister Mürrer. Was soll jetzt das? Eine Essensschlacht funktioniert anders. Was ist denn mit dir los? Warte mal, ey. Ich bin auf meine vollgeschwitzten Knie schon einmal ausgerutscht, Alter, halt doch dei dummes Maul. Zwar, ey, Dampfi, wir müssen das Ding machen. Fusion! Fusion! Ey, nur Kokosnuss. Gute Idee. Du bist so behindert. Es ist alles so geistig behindert. Was war jetzt das eigentlich mit dem Lagerfeuer? Da wolltest du irgendwas sagen? Wenn wir das aktivieren, geht's quasi weiter. Und die Marshmallows erst grillen vorm Essen. Ja, gut, das macht Sinn. Was soll mit den Marshmallows? Ein Ofen, was denn sonst? Ich hab meinen gebraten. Ich hab schon einmal ohne geschleckt. Das war übrigens der einfache Map-Teil. So, ich hab mir gedacht, das war die Map. Nein, nein. Oh, shit. Look at this. Ja, lieber mal einen Rucksack. Kali, merci dir. Schluss jetzt mit Donations, Alter. Was, die Kokosnuss hat sich angehört wie die Schiffsschraube bei Titanic. Boah, leck, wenn's den anderen da wuselt. Der scheiß Bonk-Sound hat mich jetzt gekillt, Alter. Der scheiß Bonk-Sound hat mich jetzt gekillt. Kali, merci dir. Es ist zu viel, aber ich hoffe, du weißt das. Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Schluss jetzt, ohne Scheiß. Was für ein Scheißdreck. Wieso schwitze ich eigentlich immer so, wenn ich mit euch zwei spielen muss? Hey, es ist kein Witz, denn ich bin vom Stuhl runnergerutscht. Ohne Scheiß, ich bin vom Stuhl runnergerutscht und meine Kniescheiben sind so nass, dass ich am Boden auf die Kniescheiben ausgerutscht bin, Mann. Guter Mann, ich bin keine 20 mehr, es tut wirklich weh. Kniescheiben. Bluten tu ich nicht. Ja, meine Kniescheiben schwitzen! Schwitzen eigentlich Kniescheiben? Weiß ich nicht. Alter, was ist denn das? Jetzt möchtest du mich eigentlich nur noch verarschen. Ist das da ein Wasserfall, diese weißen Schnierl, oder kann man da raufkraxeln? Ja, das ist Lava, die weißen Schnierl. Oder was meinst du? Ja, okay. Ich hab übrigens so ein komisches Zeichen bei mir in der Lebensleiste drin. Das ist so dunkelblau, schwarz. Das ist das Todesmal. Jedes Mal, wenn du verreckst, kriegst du quasi nur ein bissel weniger Lebensleiste, damit du nur öfters verrecken kannst. Wie gehen wir jetzt da am Blättern? Ich kann sagen, da gibt kein Mensch in der Obi, ohne dass wir uns das Kreuz brechen. Wenn's regnet, braucht das Klettern doppelt so viel Ausdauer. Das heißt, wenn's sorcht, nicht klettern. Was, wenn's sorcht? Was? Nicht klettern. Du brauchst doppelt so viel Ausdauer. Wenn sie sorcht, nicht. Ja, merci, dass du's verschrien hast, oder? Jetzt regent's. Ich check überhaupt nix, ja, passt schon. Und? Jetzt zu, jetzt, ihr Trottel, ich muss euch sowieso wieder aus dem Loch rauskrien. Man kann sich an Lianen festhalten übrigens. Ja, ja, das seh ich. Ja, tatsächlich. Du hast in deinem Rucksack überhaupt nix drin. Ja, weil ich den gerade erst gefunden hab. Ach so. Ja gut, dann da ist ein Koffer. Koffer aufmachen, Essen mitnehmen. Das war unsere größte Schwachstelle jetzt. Was ist, kann man auf den Lianen umeinander tanzen? Ja, muss ich da mit E, oder? Ja, E festhalten. Okay! Oh, ich habe die Ranke gegriffen. Jetzt hör jetzt. Ich werde jetzt gleich anreißen, du kostet Stamina. Ach so, tatsächlich. Okay, oh, das ist erstaunlich gut gegangen. Ich hab da Früchte in den Bäumen gesehen, da hinten einen Koffern. So, passt. Ja, ich hab vorhin eine Frucht gefunden. Genau, falls die drei anderen waren die größte Schwachstelle. Lea, danke. Danke, dass es du sagst. Danke, dass es du sagst. Gelben, achso, waren das diese komischen halben Dinger da? Ich hab ein Gegengift gefunden. Hey, tu mir, hey, Rucksacksepp. Hallo? Nein, es duscht! Hallo, Rucksacksepp! Hey, Rucksacksepp! Hallo? Was willst du da? Wo rennst du da hin, du Trottel? Ja, hallo? Tu mir da. Da wirf das auch noch mit ein, da. Steck's mir hinter ein. Da eine, Achtung, wart, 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 da, Gegengift, Kemanobra und die Leuchtfackel. Weißt du, was ich jetzt tue? Ich zünd jetzt die Leuchtfackel, weil ich wissen möcht, was die kann. Zünd da! Zünd, und dann wirf ich's da hin. Da, kommt jetzt da ein Airdrop von irgendwo, wenn's duscht, wahrscheinlich nicht. Kann das jetzt irgendwas, das Ding? Was ist das? Blaues Licht. Es leuchtet blau. Es raucht blau. Da sonst noch was Gutes drin? Einen Lutscher haben wir noch. Stopft seine Rucksackel voll. Ich nemm zwei Lutscher mit. Lukas, merci für 64 Monate. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Also irgendwie. Können wir jetzt einmal Meter machen? Ja. Wieso schreist du eigentlich, als hättest du ein Megafon in der Fotzen? Also warum bist du so ungewöhnlich laut? Nein, das liegt nicht an mir. Weil ich's kann. Es liegt nicht an dir, es liegt an mir. Ah, da nicht, aua. Das hätt mir jetzt aber ein Depp auch sagen können, dass ich da nicht einrenn. Das tut aber gescheit weh, gell? Ja, ich hab eine Orange gefunden, die tu ich essen. Früchte essen. Nicht die, okay. Yeet! Ja, die darfst essen, die gelben. Ja, was jetzt? Oh, wächst ein Schwammerl aus dem Staa aus, da hat sich noch nie was gefreut. Achtung! Oh, das ist ein Heilpilz! Hat jemand Damage? Ja, brauch ich, ja, hab ich. Warte, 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 ich brauch Pilz. Ich hab 1 Zentimeter Damage. Yeet! Wie viel hast du? Auch so 1 Zentimeter. Ja. Ah! Super was! Es ist ein Heilpilz, alles gut. Ach so, kann ich mich jetzt da reinstellen, oder was? Ja, der Damage soll halt weg sein, oder? Hat irgendjemand registriert, dass durch den Schwammerlstaub da nicht durchgerannt hat? Ich hab das grad registriert, weil ich Pro-Gamer bin. Ihr nicht. Bis dann! Eindeutige Anzeichen von ADHS. Aber da duscht's. Da duscht's. Das ist nix. Es hat geheißen, beim Regen nicht klettern. Ja, aber was soll man da? Soll man warten, bis es vorbei ist? Oder? Was kann das da? Da in die Dinger nicht reinlaufen. Ja, sehr gut. Das hat jetzt aber nicht so gefährlich ausgeschaut. Das hat mir um ein Gegengift. Wer denn das ist? Da ist nur ein Schwammerl. Ja, das kann man abwarten. Ich hör dich bloß umeinander husten irgendwo, ich weiß nicht, wo du bist. Wart, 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 hergib mir. Oh, ist das wie in Fortnite? Ich hab ein einziges Mal Fortnite gespielt. Problem ist, das hilft nichts für die Vergiftung. Ja. Sehr gut. Ich glaub, dass du ihn einfach aufgearbeitet hast und das Ding von allein weggeht. Wieso hast du eigentlich einen Schnaps dabei? Das ist ein Gegengift, steht da dort. Das sauf ich jetzt. Wieso hast du keinen Schnaps dabei? Ich hab einen Lutscher. Hä, jetzt ist mir, ich hab das Ding noch da. Warte mal, hat noch jemand Gift? Ein lila Giftleistel? Ja, alle, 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 glaub ich. Warte mal, ich versuch jetzt das da herzulegen, ohne dass es runterfällt. Ich hab das Ding nämlich noch in der Hand, vielleicht geht das öfter. Ja. Warte. Ich trink auch einmal. Ach, guter Schnaps. Ja, genau, jeder einmal reinsaufen. Hey, ich kann die füttern. Vielleicht ist es ein Item, das unendlich. Da geh her, du, eins für. Wobei, da ist aber nimmer viel drin. Das langt nur noch für einen. Wo steht denn da, wie viel drin ist? Da unten ist ein Verbrauchsleisten dran. Tja. Hab ich nicht gesehen. Machst du eine Lutscherflasch? Hast du jetzt sie gefüttert? Da ist nochmal, ja, da ist nochmal so ein Ding. Da, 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 da! Ich find übrigens die Markierungen. Geh weg von dem Ding! Bist du besoffen? Ach so! Du Trottel! Ich hab mir gedacht, ich soll doch nicht. Ach komm, leck mich. Nicht reinlaufen! Ja, ping's halt noch 10-mal! Ja, da! Hey, Flasch, Flasch, da, die Lava, da musst du reingehen. Da hinten. Mein Gott, das gute Gegengift. Ich hab's ja nicht gesoffen. Was ist denn eigentlich das da? Ach so, ja. Kommt da ein Super Saiyajin vom Himmel runter, oder was ist das? Soll das ein Wasser sein? Wie lässt man die scheiß Liane eigentlich aus? Übrigens, stopp, in die Pflanzen nicht reinlaufen, Flasch. Nicht, wo ich. Okay, alles, was da so komisch lila abgefuckt ist, da wollen wir nicht hin. Da sind Stacheln drin, das will ich auch nicht. Da ist halt. Ich iss jetzt einmal meine Kokosnuss. Da, Kokosnuss, gut. Das ist Stamina wieder beim Teufel. Sagst du, es ist, ich komm da nicht rauf. Achtung, gradaus ist wieder so eine Giftpflanze, wenn du einfach gradaus gehst. Scheiße, ich komm wieder runter. Ja, ja, stopp. Keine gute Idee. Oh, da kann man hoch. Ihr macht's das schon, ich schau ein wenig zu, ich zieh's dann wieder raus. Boah, leck, wir werden da von diesen, weil der nur von diesen Plazentas an der Wand. Was für Plazenta? Ja, und irgendjemand ist wieder eingestiegen. Ich nicht, ich war's nicht. Wenigstens gibst es zu. Oh, jetzt hab ich halt doppelt so viel Gift in der Fotzen, jetzt killt uns das Gift, Alter. Ich flipp aus. Und das Russengetränk? Ich komm halt nicht einmal da noch auf. Ja, so schlecht schaut's eigentlich. Was ist denn eigentlich die doppelte Energieleisten da? Warte mal, jetzt muss ich mal schnell meine Kamera weiter. Die drunter, ja. Ich muss mir jetzt halt weiter in Tee da. Bonus, die kriegst du durch Schokoriegel und Energy Drinks und so weiter. Und die kannst du, oder die wird aufbraucht, wenn der normale Leisten leer ist. Aber baut sich halt nicht wieder auf. Die ist halt einmal der Hit dann. Ja, versteh schon. Versteh schon, merci, merci. Hilft das Medic Pack gegen Gift? Wahrscheinlich net, gell? Das is, Schaden is rot. Also der Stream is echt net gut bei Magen-Darm. Ja, Jack the Ripper, das tut mir fast ein wenig leid, aber ich weiß net, wann ich das letzte Mal mit einem Koop-Spiel so viel Spaß gehabt hab wie mit der Scheiße da. Das is ein Wahnsinn. Ja, wenn sie die Wanne voll kriegen. Gut. Super, jetzt hab ich gar keine Energie mehr. Medipack schreit irgendjemand, aber ich glaub, da geht's Gift net weg, weil sonst da das Gegengift. Das geht von alloa weg. Das geht von alloa weg. Das Gift, ja, das stimmt tatsächlich. Ja. Ja, ja. Aber was zum Essen wär geil, mir hätten viel mehr Essen mitnehmen müssen. Oder da geht's nur 8000 Meter, wie soll denn da aufkommen? Hat sie net ganz dicht, oder was? Ja, das ist die Frage, wie machen wir jetzt weiter? Da brauchst du halt auch pro Run dann wahrscheinlich ein bissel ein Item-Glick mit Seil. Ich hab ein Seil, hab ich noch, aber das hilft halt auch keinem weiter net. Muss auch zuerst vorher baufe. Es sei denn, wir finden einen stabilen Haken, wo wir uns hinhängen können. Den Haken hast du vorher schon ganz am Anfang irgendwo rein. Den hab ich. Jeden Haken. Ach so. Ja, da ist halt nix, ne? Wer jetzt am Weitern kommt, da hinten warten Früchte. Rote Frucht. Der sichere Tod. Die sind Chilischoten, die sind nicht so gut. Nicht so gut. Das Problem ist, ich glaub, wir kommen da nirgends hin. Problem ist halt auch, dass überall pisst. Oh, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Ich hab eine Idee. Das kann funktionieren. Die Frage, ist die Pflanze oben lila? Deckt es das? Ich seh net, wo du hinschaust. Was, da oben, oder was? Da her. Da. Die is grün, ja, da is nix, da is kein Giftzeug. Wo hat's nicht? Direkt über dir, glaub ich. Follow my marker. Da, Hans. Oder ich seh deinen Marker net. Was ist denn bei dir? Was hast du vor? Wir haben Vollgas über dir. Hä? Oder? Haben wir nicht Vollgas über dir? Ja, aber da drüben geht's nicht weiter. Wo bist denn du? Was, da geht's weiter? Ja, ist die Frage, ob's da weitergeht. Ja, dann schau halt nach, ob's weitergeht. Ja, wieso nicht? Ach so, nein, da gibt's keins. Jetzt sackelt's nur gleich runter und dann is er wieder hin. Ja. Und tschüss. Uhuhu. Alles gut. Aber ich hab noch einen Lutscher. Das ist gut. Vielleicht geht's da links nicht gescheiter auf. Ja, geht auch nicht gescheiter auf, gell? Ich glaub, wir haben komplett verkehrt. Ich glaub auch, dass wir rechts rum hätten gehen müssen. Ah, leck, wie soll man das jetzt anstellen? Ja, oben drüben wieder auf, aber der Nebel zieht auf, das heißt, es wird eng. Wie soll man da runnerkommen? Hat sie's besoffen? Ich hab eine Idee. Was? Ja, das hab ich gemeint mit links auf, ob's da nicht gescheiter ist. Nö, ja, und tschüss. Das Problem ist aber mit dem Haken, wenn du da ohne hängst, kriegst du kein Stamina zurück. Doch, doch, das geht schon. Das war bei mir aber schon. Ich hab auch Stamina zurückgekriegt. Bei mir nicht. Ich nicht. Jetzt pass mal auf, ich hab einen vollen Energy im Maul. Jetzt hat irgendjemand noch was zum Essen? Nein, ich weiß nicht, was im Rucksack ist. Medipack. Ich hab noch einen Lutscher. Ja, der gibt auch noch mehr Energie. Irgendjemand, so weit, kann ich das Seil? Ey, warum, ey, Alter, geh mal halt außen rum. Mit dem Mausradl abrollen. Und dann kannst du, wenn du auf den Boden schaust, quasi befestigen mit einem Haken. Das meine ich, dass der mit der meisten Stamina aufkommt. So wie Knoten binden, Spulen, Knoten binden. Warte mal. Vielleicht da an den Haken hin und dann um. Boah, leck, das ist aber. Dass der mit der meisten Stamina halt da aufgeht und das Seil runnerlässt irgendwie. Boah, leck, wie soll man da runnerkommen? Ich kann's mit dem Lutscher probieren. Wir können ja noch versuchen, dass am Anfang gleich hochgesprungen wird, damit ein kleines bisschen Weg gespart wird. Wir können mal das Schleudern einmal probieren. Hey, können wir uns zu viert stapeln? Nee, ich glaub nicht, nein. Nein, das ist glitchy as fuck. Gib mir mal das Seil, dann versuch ich mit dem Lutscher hochzukommen und lass euch dann das Seil runter. Warte. Ich garantiere dafür nichts. Kann ich dir das irgendwie geben? Ich tu jetzt fallen lassen, du nimmst das gleich, gell? Q, ja. Genau. Gut. Okay. So. Jetzt war gut, wenn mir vielleicht trotzdem einer hochboosten kann mit dem Hupfer. Ich mach das einmal, okay. Ich schau zu. Ich schau zu. Also du musst nur du springen, oder? Ich weiß nicht. Jetzt pass auf. Ich nehm, nein, nein, warte, warte, warte. Ich nehm, nein, nein, warte, stopp, ich muss meinen Lutscher erst nehmen. Ja, aber das ist halt das Max. Jetzt! Okay, das bringt genau nichts. Ja, also, das ist eine Mechanik, die ist voll für den Arsch. Ist zwar nice to know, aber bringen tut die nix. Das glaub ich wird nix, oder? Doch, ich setz meinen Haken. Jetzt kriegst du Stamina wieder und gehst ganz auf ihn. Nee, das Problem ist, jetzt werd ich erst mal miad. Ich hab jetzt gleich gar kein Stamina. Das dauert jetzt eine Stund. Das hilft jetzt net, das müssen mer aussitzen. Aber da links um schaut's gut aus. Da schaut's generell dann gut aus, glaub ich. Ah, Müdigkeit geht zurück. Ich fang die auf, gell? Ja, ja. It's amazing. Ja. Wie se es ausdüfteln, schaut es euch an. Sapse, die hab ich komplett übersehen. An die Discord-Community, der Bonk wurde geclippt und bei den Clips eingefügt. Ja, Birger, der Zwickel war's wert. Sapse, danke schön. Lucky, merci für 64 Monate, Frank, merci für 58. Affe auf dem Berg, wir arbeiten dran. Merci, Leut. Alter, mi dad hungern, gell? Ja, mi a, aber es so, das bringt nix. Jetzt pisst's halt da Vollgas, ohne dass du ja net aufkommst. Es schaut ja net aus, als dad das aufhören. Und es hat aufgehört. Nice. Ja, das ist ja das. In die Berg, da ist das Wetter unberechenbar. Unberechenbar. Oh. Oh, nein, nein, nein! We lost it to the Dampfler, no! And he's gone. Ich seh ihn nimmer mehr. Der ist in den Schlitz eingefallen. Oder der ist hie. Aber jetzt ist jetzt wohl gewesen sein, hä? Warte. Ich verkünde den Tod des Dampfexpress. Gott möge seiner Seele gnädig sein, meine Damen und Herren. Ja, das werden wir aber jetzt da drüber probieren müssen, weil sonst wird's net helfen. Wer hat denn am meisten Stamina? Dann kann der immer noch den Apfel oder die Beere da essen und dann. Ja, ich hab schon einen Haufen Stamina. Ich hab schon einen Haufen Stamina. Oh, das Seil ist weg. Das stimmt. Ja, jetzt wart einmal, aber da können wir ja zu Fuß runtergehen, ja? Weißt du, wie weit ich runtergefallen bin? Warte mal. Nein. Also irgendwo unter. Aber du bist doch da in den Schlitz rein. Ja, aber da kommst du. Alter, da geht's ja noch weiter runter, Mann. Den werden wir jetzt aber suchen müssen. Ah, leck. Ja, das kannst du vergessen. Keine Chance. Null. Nee. Machen wir ganz andere Sachen da. Was ist denn das da? Nein, net reingehen, net reingehen, das hat er vorher schon gesagt, net reingehen. Wir dürfen uns jetzt da um, ich mach jetzt einfach irgendeinen narrischen Scheiß, was eh nicht hilft. Ja, genau. Es hilft eh nicht. Ja, da. Aber wie kommst du jetzt da am Berg auf, das kannst du knicken. Kannst du dich da irgendwo hinstellen? Alter, ich verabschiede mich schon. Nein. Okay, ciao. Mit Springer kommst weg. Die andere Liane links daneben besser. Ich hab halt null Stamina da. Warte mal, da, ich hab eine Idee. Nicht in die Plazenta, bitte. Ja. Nein, so, schaffst nicht, oder? Jetzt pass auf. Warte mal, ich probier jetzt ganz was anderes. Oben überall ist wieder so ein komisches Irgendjemand muss mal. Ich tu jetzt einmal deine Tomate da essen und probier was. Weiß ich nicht, aber die hat eh nicht recht viel gebracht, Alter, ich steh. Ja, gut. Dann. Oh, leck mich am Arsch, geht schnell, ein Klettersprung. Ja. Ja. Oh, jetzt zieh mich auf, zieh mich auf, zieh mich auf! Na, geht noch, geht noch, geht noch, geht easy, geht easy, geht easy. So, jetzt müssen wir sie noch aufbringen. Es geht jetzt, wenn wir das scheiß Seil hätten. Das Problem, der Nebel kommt. Hammer, Hammer, ja, ja, das müssen wir halt Fullspeed. Das hilft jetzt eh nicht. Vollgas. Da kann ich nicht mehr lang nachdenken und diskutieren. Einfach da hin, wo's aufgeht, irgendwo. Hat noch jemand einen Mampf? Ich hab meinen grad gegessen. Ich hab auch nichts mehr zu essen. Also, den hab ich von der Frau. Oh. Ja, das war nix. Das war nix. Das hilft eh nicht, aber was soll man machen? Wir haben am Arsch der Welt! Ich seh halt aber auch nix. Ah, geh, Kim, wie lang tickt denn der Scheiß? Der Scheißdreck tickt halt ewig. Ich sauf jetzt das da, weil's eh nicht hilft. Ja. Die lila Wolken weg. Lampen haben wir auch keine dabei. Die Liane endet auch mitten im Nichts, oder? Ist da mal Vorsprung. Alter, da ist halt einfach gar nichts. Ne. Da ist Ende. Jetzt kannst du halt Vollgas vergessen. Ja, wieso kann ich mich da nicht einhalten? Da ist nichts. Okay, Leute, das war's mit mir. Es war schön mit euch. Oh, oh. I'm gonna die. Und das war's. Ich komm mit. Hallo! Ah! Ich hab's überlebt. Ich hab's auch überlebt. Nein, ich hab's nicht überlebt. Verdammt nochmal! I died it. Warten alle. Ich tu aufgeben. Ich tu aufgeben. I died it. Oh, da ist wirklich ein Feuer. Was tut das Feuer? Wo kommt das Feuer her? I'm gonna die. Hallo? Hört mich da noch irgendjemand? Hallo? Hallo? Oh. I died it. Ja, jetzt musst carryen, ne? Gute Frau, gute Frau, Sie müssen jetzt carryen. Lossen Sie einer von... Oh, leck, du hast da extrem wenig Stamina. Stamina, Entschuldigung. Stamina. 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 Jetzt hast du gar kein Stamina mehr. Das war's. Schlafi, Schlafi machen. Kann mir bitte da herin jemand erklären, warum zur verfickten Hölle es bis 2025 gedauert hat, bis mir das Spiel kriegen? Unsere Leiche wurde nie gefunden. Na, neuer Hut! Ich hab einen neuen Hut! Ah, geh leck. Ja, meine Damen und Herren, geht noch eine Runde, oder was? Ja, aber jetzt im Fullspeed. Aber jetzt im Fullspeed, jetzt sind wir absolute Pro-Gamer. Ah, eine Runde geht noch. Hopp. Geh leck. GG, weiter bin ich noch nicht gekommen. Ja, ich auch nicht. Wer ist am Schlüssel? Also, oh, ich hab einen neuen Hut. Warte, ich muss jetzt meinen neuen Hut noch ausprobieren. Give me my Hut. Ah, das ist gut. Nein, ich nehm den. Sehr schön. Ja, gut. Jetzt warte mal, war das nicht ein besserer Vorteil, wenn wir jetzt unseren Pass einfach alle wegwerfen? Moment, Flasch. Der Easy Mode, oder was? Geht nicht. Ja, geht nicht. Okay, das können wir einfach unter den Teppich hinein. Belohnung, Kaulquappen, Pfadfinder, Start. Ist die Map eigentlich random? Herr Simato, soweit ich das bis jetzt verstanden hab, ja. Und alle 24 Stunden gibt's eine neue Map oder so. Oder alle, ich weiß nicht, wie lang. Ja. Nein, aber 24 Stunden, ja. Alle 24 Stunden gibt's eine komplett neue Map, was eine super coole Idee ist. Es sind halt einmal Maps dabei, die wo nicht machbar sind quasi. Leider. Behaupten einfach mal, dass heit so ein Tag ist. Ich hätt eine kurze Frage. Ich weiß, das klingt sehr weiblich, aber ich muss aufs Klo. Können wir kurz Pause machen? Ich geh mit meinem. Wer ist ein Guter? Ja. Ich bin gleich wieder da. Ja, ich wollt grad sagen, bist jetzt noch nicht fort! Los! Mama! Schüssel! Birger, fang! Und, ah! Oh, muss man Bing Bong fangen? Wart, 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 wart. Ist es so flauschig! Es ist so flauschig, ich werd wahnsinnig! Ratgeber aufheben. Brauch keinen Ratgeber, ich bin Pro-Gamer. Du, das weg, was ist das da? Energy Drink, nehmen wir mit. Wir könnten ja schon. Oh, jetzt hab ich das Ding, jetzt hab ich das Event triggert, oder? Gute Frau, ein bissel schneller! Wie getopft sein. Oh ja, stimmt. 537, dass wir da halt so viel depft sein, das hab ich nicht kommen sehen. Ja, okay, wir können aber auch mehr Kokosnuss, wir können ja schon mehr Kokosnussen holen. Das ist mal das Allerwichtigste. Ich hab jetzt schon Hunger. Was ist denn das? Ja, das mit dem Hunger geht echt ein wenig schnell, muss ich auch ganz ehrlich sagen. So, Moment, ich tu mal. Kriegst die dritte auch noch? Ja, die krieg ich nicht, die krieg ich nicht, die krieg ich nicht rein. That's what she said. Auf den hab ich jetzt gewartet. Was war das? Was war das? Was war das? Ja. Wo bist du überhaupt? Frau ist wieder da! Wie schnell bisselst denn du? Ich hab noch nie eine Frau so schnell bisseln sehen. Was ist denn da los? Ich bin Meister meines Werkes. Ja gut, dann. Selber Weg wie vorher, oder? Ich mein, das ist die gleiche Map. Ja. Die Frage, ob's noch einen besseren Weg gibt. Ja, den findet man mit Sicherheit jetzt. Ich mein, natürlich. Stimmt, wer bist jetzt du da eigentlich gegangen? Puff. Schau, ich, als tät ich das noch wissen. Ich bin irgendwo auf, wir brauchen mehr Koffern, Leute. Wir haben schon wieder fast keine Items. Wir brauchen da mehr Seile und Hageln, damit man da weiterkommt. Hab ich schon durchgeschaut, du. Hab ich schon durchgeschaut. Da! Pfadfinderkeks! Wir brauchen Seile und die Haken. Das, glaub ich, ist der Schlüssel zum Erfolg, Kinder. Da vorne ist eine weiße Kiste, rechts. Ich kann's mal in den Chat anbetteln, dass sie auf den Like-Button drücken, dann kommen nicht ich jetzt mal vor wie ein Vollidiot. Danke für eure Unterstützung! Drück auf den Like-Button, du Spacken! Was? Hallo? Was? Ja, hallo? Was ist ein Like-Button? Was ist ein Like-Button? Button, ne? Das ist eigentlich dieses neue Hype-Ding da, was am Handy aufploppt. Der Hype-Train? Das versteh ich auch noch nicht ganz. Das ist mir vorgestellt worden, ich weiß es auch nicht so hundertprozentig. Ich sag's, ich sag's. Warte mal, den muss man einer hinten reinstecken. Ja, ich mach das, ich mach das, da eingesteckt. Machst du? Zweiter Rucksack war wieder geil. Ja, den kriegen wir oben, wenn wir den ersten nicht verlieren. Also pro Etappe kriegen wir einen. Ah. Mei, die hat a Schweinerl gefunden, schau, ich hab's genau gesehen. Da sagt die nix, gell? Nein, die hat nix gesagt. So wie der freiwillig, wie's is. Da is noch a Koffer. Es ist nur vergammeltes Brot mit Bohnen. Da is a Verband. Wichtig. Verband und Energy Drink. Eini in den Rucksack. Nein, ich hab schon durchgeschaut, wie das da funkt. Da brauchst wahrscheinlich a bissel sehr viel Glück. Hast du noch a Platzflasch? Ich weiß nicht, ich kann nicht. Bring da hinten noch was rein. Ich zertremel jetzt einmal diese Gucken, ja, wobei, brauchen wir noch nicht, brauchen wir noch nicht, brauchen wir noch nicht. So. Wie haben wir jetzt da auf? Da schaut's ganz gut aus. Folgen Sie mir unauffällig. Looten und bluten, da, das ist Motto, Ahnung. Looten und bluten ist einfach wichtig. Und da, wo wir aufsteppen können, und die Kraxeln brauchen. Vorher aufgekommen? Glaub ich nicht, aber da schaut's generell recht gut aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ups. Zieh mich, zieh mich, zieh mich! Oh shit. Scheiße. Aber ich hab wenigstens, hab ich keinen Schaden gekriegt, da muss ich a Kokosnuss weiter teifen, das hilft nicht. Probiert es da auf. Rechts, links vor dem spitzigen. Wart, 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 ich komm zu dir, das geht locker, ich hab bloß vorher zwei Gewicht gehabt. Ja, das Problem ist, jetzt rutschst du, aber du Zipfel. Ja. Jetzt bin ich da. Ich brauch einen Verband. Ist das jetzt dein Ernst? Ja. Das geht ja so, gell? Aber Lernkurve in dem Game ist schon cool, schreibt der Simato. Genau dasselbe Gefühl hab ich momentan auch grad. Ich hab 12 Stunden, ich hab noch keine Lernkurve festgestellt bei mir. Was tust denn du schon wieder? Kommst du jetzt da nicht mehr auf? Ja, ich bin halber hin. Muss er immer Verband abwerfen. Schmeißen Sie ihm den Verband hinunter. Ich kann ja nicht reinlangen, muss einer reinlangen hinten da. Achso, wart. Muss ich mal hinten reinlangen. Machen wir jetzt so. Pass auf, ich lass ihn droppen. Er kommt, er kommt! So, haben. Es ist so gut, wenn's der am unten nicht sagt. Au, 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 haben. Jetzt pass auf, wer war jetzt das? Schaut alles gleich aus. Nach oben ist der einzig wahre Weg. Nach oben ist der einzig. Komm da nicht hoch. Ey, irgendjemand muss ihn aufziehen. Alles gut, ich geh links auf. Also ich bin doch auch noch aufgekommen. So, grüne Knusperbeere, kann ich die fressen? Nein, die ist giftig. Ich mein, natürlich ja. Was? Für die Wissenschaft. Jetzt hab ich schon einen Berg runtergerollt. Ja, nein, die ist nicht gut. Die ist nicht gut. Was ist denn das da? Ihr jetzt. Oh, Koffer! Koffer, Leute! Dieser orange. Hoffen Sie auf ein Seil. Koffer, da ist Loot drin. Ich hab ein Seil gefunden! Geil. Geil! Kannst du's mitnehmen? Ich kann's noch mitnehmen, ja. Kann man jetzt die grünen Dinger kann man wirklich nicht fressen, oder? Na, die grünen haben nix. Die gelben geben Energie, die roten. Was, nimmst du das Seil jetzt nicht mit, oder wie? Oh shit, wo ist. Achso, ich hab eigentlich gemeint, ich hab's. Ja, passt. Das hab ich einmal übersehen. Ja, müssen wir einen Speedrun-Healing. Haben wir nicht mehr viel Zeit. Oh, da hinten war noch mehr ein roter Koffer. Beim Flash! Flash! Hörst du mich? Wo ist er? Hinter dir! Ja, da. Ich weiß ja, was meinst du, wo ich hin will? Ja, das weiß ja eh nicht, was sie machen da hinten. Bitte, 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 das machen sie schon. Ich geh dabei weiter auf. Also, oh, er ist schon wieder ziemlich weit. Wie bist denn du so schnell aufgekommen jetzt? Ich bin Spider-Man. Ich bin Spider-Man. Zeig durch die Gegend und halt mich drauf fest. Das geht easy da. Hey, Vorsicht, lila Stacheln-Zeug. Da haben wir doch vorher auch oben drüber geklettert, oder täusch ich mich? Bin mir nimmer hundertprozentig sicher. Ich hoff, dass die anderen zwei da unten klarkommen. Mir hören wir's nämlich. Mann, es ist jetzt so geil gemacht. Echo! So, bin oben. Das ist gut, wenn man die Vollidioten da unten hört. Gleich, oh, der Dominik schreibt, der gleiche Weg wie vorhin. Ich kann mich nimmer so ganz dran erinnern, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, die zwei Pfosten da, die weiß ich schon noch. Aber wie wir da dann getüdelt haben, das weiß ich nimmer. Jetzt, wenn sich nicht wieder irgendjemand die Haxen bricht oder so. Ich hätt das Seil zum Ablassen, wenn's ist. Wo haben denn die zwei? Da ist jemand. Genau. Palme rauf. Keine Ahnung, ob ihr uns da unten hört. Palme rauf. Und dann ist er. Ah, puh, direkt neben dir, wo bist denn du? Bist du net der Frau hinten nei? Na. Nee. Verbessere meine Orientierungssinn. Nee. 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 Kann ma a Seil eigentlich wieder aufrollen, wenn ma's einmal festgemacht hat? Na, leider net. Ja, dann war's aber jetzt krass. Ach du Scheiße, das ist. Oh. Flasch, soll ich da aufseilen oder kommst du links auf? Seilen Sie ihn ab. Gute Frau! Gute Frau! Kommen Sie hier hin! Wieso funktioniert denn das net? Das mit dem Ziehen hat da jetzt net funktioniert, warum auch immer. Mister Joke, Brother! Die gnädige Dame hört sich eins zu eins an wie meine Frau, in Klammern von der Stimme her. Dann nehme ich mal an, erst einmal just, nein, du, hab ich mich mit dem Namen vertan. Aber dann ist der Dialekt unterschiedlich. Sag's nur, wie's ist. Sag's nur, wie's ist. Ich meine, ich muss jetzt mal eine Kokosnuss essen, Freunde. Damit wir uns nicht so. Alter, das war doch schon mal eine scheiß Idee, oder nicht, Dampfi? Ja, wobei es. Also wenn's von der Energie halbwegs vorwärts, kann ich aufziehen. Sonst ja, ich hab ein bisschen weniger, weil ich hab ein bisschen weniger, weil ich einen Rucksack. Ich bin fast ganz voll. Zur Not lass ich das Seil runter. Und jetzt noch ein Shifter. Oh, no, no, no. Ja, okay. Warte, ich probier's einmal. Na, du hast am meisten, du schaffst das Squeeze, du musst runter, weil wenn mir's nicht schaffen, fall ich auf den Schädel auf. Das dämpft. Der Birger kann da die anderen zwei hochboosten, die am meisten. Ja, ja. Na, der Boost ist ein Scheiß. Oh, Achtung, Achtung, ich schaff's nicht ganz. Shift am Schluss noch. Na, gut. Ja, super war's. Hast du jetzt wieder, oder was? Ja. Da. Man kann die nicht auffangen, es geht nicht. Nein, auffangen nicht, aber einfach drunter stehen halt. Gelangt das Seil? Ist das nicht länger? Es ginge länger, aber wir brauchen's nochmal wahrscheinlich. Ach so, das hat quasi so 10 Meter oder so und alles, was du abbrichst, kannst du dann nochmal hernehmen. Was du nicht hernimmst. Genau. Genau. Okay, but, nein, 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 das hat schon gelangt. Ich glaub, bis dahin kommen's. Und der Grabber mit E, der geht eh relativ weit. Warte mal. Also auffangen funktioniert sowieso. Da, ich kann ab da schon ein Seil da klangen. Das geht ewig. Nur gelangen. Ich geh schon mal eins weiter, weil sonst hat's uns nimmer lang. Das kann ich euch da nochmal helfen. Ich kann höchstens da rum nochmal ein Seil festmachen. Ja, da oben war's dann nimmer so stressig. Ich erinnere mich schon wieder. Wir haben ja gleich wieder da. Das müsste sogar an das Seil kommen. Ja, geht, passt. Ja, ich schon. Ja, ich komme. Geht auch ohne locker, ohne ziehen. Wie komm ich jetzt da um und einfach hoch. Alter! Das seh ich nicht hin. Ich geh schon mal weiter. Ich sieh seinen Kopf. Flasch? Das geht nicht. Was? Warum komm ich um die scheiß Kante nicht um? Du sollst einfach oben nach oben klettern von dem Pfosten aus. Ja, es geht nicht, geht nicht weiter. Da, und dann fall ich runter. Was ist denn das für ein Scheiß? Tut er denn? Kannst du die Hand greifen? Ah, warte, ich muss mal weiter. Ich glaub, ich hab Scheiße gemacht. Ich muss nochmal anfangen, ich hab kein Stamina. Hab doch keine Scheiße gemacht. Oh Gott. Das ist mal nur mal wirklich ein Ding, ein Seil hängen, wenn's nicht geht. Nein. Also am Seil kommst du, ich bin ja am Seil, ja, aber dann komm ich nicht weiter. Der geht ja nicht um da. Was jetzt? Du musst hochspringen und vaulten. Bin ich da raufgegangen vorher? Das weiß ich, das hätte ich nicht machen sollen. Oh, mir geht's Stamina aus. Warten, wo ist denn? Ja, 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 oh. Ja, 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 komm, zieh! Scheiße. Lol, du bist auf dem Vorsprung gelandet. Ich glaub, ich bin da rauf und dann da rauf. Jetzt warten wir mal auf die anderen Zigeuner. Zur Not lass ich dir nochmal 1 Meter Seil. Ja, nein, ich hab jetzt schon, ich hab vorher vergessen, Stamina aufzutüdeln. So, nicht in die Qualle bei der Palme steigen. War das aber nicht reiner Zufall, dass du die Palme da raufgekommen bist? Nein. Aber ich hab halt volle Stamina. Ich bin dann da so drin stecken geblieben. Grob. Und jetzt hab ich einen tollen Scheiß gemacht. Warum geh ich jetzt da hin? Ich weiß es nicht. Aber gut. Ist ja wurscht. Oh, Dampfi, warte mal. Oh. Okay, ich bin oben. Geht schon. Gehen wir da runter. Was war jetzt eigentlich mit dem Prallpilz? Ein Seil festmachen neben der Palme. Scheiß auf den Prallpilz. Sally schreibt Speedrun. Ich brauch was zum Fressen, glaub ich. Du hast einen Rucksack. Boah, leck, Alter, bist du behindert? Es ist 5 vor 10. Was? Alter, was für ein Arschloch hat mir da Kokosnuss in den Rucksack rein? Ja, kein Wunder, dass ich nirgends hinkomm. Ich iss einmal eine, damit nix passiert. Ja, okay, da schoppt man das nächste Mal einfach Hüttungssteine rein, oder? Weil die braucht man ja, wenn wir oben sind. Will wer en Pilz? Ich hab jetzt bei der Palme so ein bissel ein Seil gespannt zum Festhalten. Was zum Fick is denn, was passiert denn da? Was kann der Pilz? Kann der Pilz? Oh Gott, ich hab da. So. Ich bin gefordert worden. Nice. Nicht schubsen, ich geh. Was tu ich jetzt mit meinem Ständer? Hast du einen Joghurt im Rucksack oder was? Oder warum der mit dich schubst? Ja, ja, weil genau mich dann das passiert. Moment. Warum gehen wir nicht über. Wer bist denn du da gegangen grad vorher? Ich bin wieder da auf, oder? Ich bin da über den Schlitz auf, ja. Ach so. Du kannst bis daher nämlich gehen, ohne dass du kraxeln musst, wo ich bin. Jetzt hat er den Haken nicht. Den Haken, den hätte man noch brauchen können. Den hätte man da nicht braucht. Niemals. Das müsst locker gehen da so. Kann man den nochmal raus, oder? Nein. Ich glaub's nicht. Auf mit euch, Zipfeln. Völlig für die Katz. Ja, genau. Und dann bin ich da einfach gemütlich aufgesprungen. Ab da war's eigentlich nimmer schwer. Ich hätt übrigens noch ein Seil, gell? Was, wir haben noch ein Seil? Ja, ja, ich hab noch eins. Oh, rote Früchte. Ja, kann ich was brauchen, gell? Warte mal, zwei waren's, oder? Noch? Da ist noch eine. Da ist noch eine dritte. Da, warte, ich fodder die. Und da ist wieder ein Koffer, der von vorher. Jetzt haben wir richtig, wir haben jetzt eigentlich richtig stabil beieinander. Noch ein bisschen was zum Essen, das war der Geronimo-Sprung, das war der Alles-oder-nichts-Sprung da. Da gehen jetzt alle anderen auf die Seiten, außer der, der springt jeweils, weil sonst glitschen wir uns da wieder irgendwie behindert über den Haufen. Ich geh als Erster. Ich hab versagt. Ich hab doch nicht versagt. Oh shit. Oh shit. Aber du kannst da links auf, wie das geht. Links rum. Ja, kein Stamina nicht. Ich bin zu weit unten. Passt schon, passt schon, passt schon. Oh shit. Warte, ich schau, ob ich da raufkomm zu dir. Warte mal, ich hab eine Idee. Ah, das geht locker, das geht locker. Warum haben wir da nicht vorher aufgegangen so? Das Seil brauchen wir nicht! Das Seil nicht, nicht, nicht! Nee, wo tust du jetzt? Nix Seil. Ja gut, wir haben ja noch eins. Das ist eigentlich sehr angenehm mit dem Seil. So, so. Oh, leck, oh, leck. Schafft's einer mit mir, Seil! Ja, wir brauchen das Seil nicht. Du, dein Maul, du Trottel. Ist jetzt eigentlich hin? Ich hör noch nimmer, du. Wo? Er lebt noch. Gott, wie war's? Er schreit irgendwo aus dem Schlitz raus. Kommst du da auf? Sonst muss ich wieder zurückspringen. Flasch? Ja, kommt er schon, ist schon da. Ja, warum bin ich dann? Weil muss ich noch da springen? Ich bin einfach nur nach oben gesprungen. Mit Shift, mit Shift, du musst auf alle Fälle mit Shift Anlauf nehmen, sonst springst du einfach nur in die Luft. Ich hab 1 Zentimeter Stamina. Aber du hast ein Medipack hinten drin, oder? Oder irgendein. Nein, nix mehr. Ich fang die. Geh weg, da ist ein Seil. Ich screenshot jetzt mit R. Mann, er hat halt auch einen Rucksack dran. Wenn das Zeug mir jetzt weg ist, dann können wir's wieder bleiben lassen. Au, Nimm. Ja! Ja! Warum, hast du was anderes erwartet, oder was? Der bußfertige Flasch wird bestehen und er hat bestanden. Easy. Busenfertig. Der busenfertige Flasch wird bestehen. Alter, ich komm da nicht drüber. Hallo? Alter. Hallo? Das mit der Ingame Voice ist halt auch so gut einfach. Du sagst nicht, ich komm noch nicht drüber. Hallo? Es ist so dumm. Das nächste Mal ist Voraussetzung übrigens, dass wir entweder prall sind wie ein Ballon oder besoffen. Flasch, ich glaub, jemand hat eine Bandage für dich. Oder geht's bei dir wieder? Na, geht nicht. Ja, wie? Geht schon wieder. Ah, der Fuß ist weg. Ja, jetzt geht schon wieder. Von mir eine Bandage. Ja, muss. Du kannst en Was fallen direkt, oder? Ja. Geht. Ich hab nur einen Koffer gefunden, der war vorher schon da. Ich glaub, weiter oben müsste dann noch einer sein. Wo ist jetzt die? Ah, gstungene Leuchtfackel, Alter, die kannst du in den Arsch einschieben. Die hat angewendet bei dir. Na, hast nicht! Was? Hä? Na, nix. Ja, wie? Schaut einer zu? Ja. Schaut einer zu? Ja, nix war. Die hat doch jetzt irgendwie eingesackelt, oder? Ich hab's nicht, ich hab bloß a gschissene Leuchtfackel gefunden. Hast du jetzt irgendeinen Nierenschein verbunden deswegen, oder was? Ich hab dich geheilt. Na, sie hat's gehabt, die Bandagen. Aber hast du mit Rechtsklick oder Linksklick geheilt? Mit Rechtsklick, da stand mit Rechtsklick heilen. Ja, ich hab nix gekriegt. Dann hat sie sich wahrscheinlich selber geheilt. Bin noch genauso verletzt wie vorher. Aber dann hilft's jetzt auch nicht. Was soll man machen? Ja, aber das ist ein seelischer Schaden. War in den Kuffern drin nix, oder was? Seelischer Schaden. Da hinten jetzt da keine Kokosnuss dran, keine gschissene, sag. Gibt's das da überhaupt? Wie hat's das da umgegeben? Seid ihr besoffen? Euch vier zuhören, zuschauen ist wie ein Zoobesuch, nur eben kostenlos. That's it, ja, ja. Was? Hey, jetzt warte mal, ohne Witz. Hey, warte, da gehst du wieder zurück. Aber ganz schnell. Was, wo denn? Irgendwer muss den scheiß Rucksack nehmen, weil ich null Stamina hab. Ja, ja, ja. Ich nehm ne. Wie viel Stamina? Wer hat denn von uns zwei mehr Stamina? Ist eigentlich wurscht, ich bin auch ein bissel kaputt. Ich hab Hunger. Brauchst einen Energy Drink, Mister Flaschen? Nein. Wieso nicht? Das ist mir jetzt wurscht. Ich geh jetzt los. Ich geh jetzt. Wo gehst denn hin? Der Zipfel Adam. Ich weiß nicht, worum's gescheit ist. Ich bin rechts aufe. Aber ich glaub, es ist wurscht, oder? Da kann man leicht hinspringen, dann geht's schon. Geht locker. Nummer 2 und Nummer 3. Stamina auffüllen. Stimmt. Der Herr Schwarz hat recht, ich soll halt den ganzen Heal tragen, ich bin nämlich auch der Bergdoktor, ihr drei Ahnungslosen. Kannst recht haben. Duscht's jetzt da schon, ne? Wo gehst denn du hin? Da. Wo sind nur die Schau ein wenig? Vielleicht finden wir noch einen Koffer, was weiß ich, wir haben eh gleich oben. Jetzt, wenn wir's noch verkacken, dann gehört's uns nicht anders. Da gehört eigentlich jetzt herum noch mal rundum geschaut, ob da noch irgendwo ein Koffer ist. Damit nichts passiert. Und da los. Timmy Boy, du Brotkind, dreh dich um, aber ganz schnell. Du Bergschaft, du Quamperz. Da sind Kokosnüsse. Wo sind Kokosnüsse? Ja, die seh ich nicht. Ja gut, die haben oben auch nochmal. Aber Koffer, Items. Das scheiß Seil ist halt so, das ist eins der wichtigsten Items, die umeinander hängen. Das riech ich bis da her. Und der gschissene Hagel. Ja, gut, dass das ich hab. Mit einer Nierscheibe. Was? Du, mir hat's auch schon zwei, drei Finger angerissen. Ganz fit bin ich auch nicht mehr. Oh, da ist eine unsichtbare Wand. Da kommen wir nicht weiter. Da kommen wir nicht weiter. Ach so. Was? So. Dann schauen wir mal, ob wir den zweiten Abschnitt da noch irgendwie speedrunnen können. Dann steigen wir fünfmal auf das Ding! Nee, ich mach einen Rundumblick, da ist wieder irgend so eine komische grüne Frucht. Das mit den grünen Früchten ist eine Schweinerei, dass man die nicht fressen kann. Was soll denn das eigentlich? Aber die gelben kann man schon essen. Ich probier's einfach. Gelben geben Boost, ja. Ah ja. So, ich hab jetzt einen zweiten Rucksack. Das Ding da, weiß sowieso kein Mensch, was das soll. Oh, zweiter Rucksack ist natürlich Gold wert. Ja, ich mach jetzt gleich mal Marshmallow. So, du. Jawohl. So. Jetzt ist die Frage, ob wir nicht trotzdem ein paar Kokosnüsse mitnehmen am Anfang. Tropen! Tropical Shit. Was kriegt man eigentlich an der Statue unten, wenn wir alle überlebt haben? Oh, die Statue ist weg. Nix. Statue ist gone. Kommen wir mal. Stimmt doch gar nicht, da ist doch was. Nein, ich bin in die falsche Richtung gelaufen. Uralte Statue berühren. Ich probier's jetzt einfach mal trotzdem. So hast du's aufgearbeitet. Esoterik-Abzeichen. Erhalte einen mystischen Gegenstand. Esoterik, halt dei Maul. Und dann lauft er davon. Das schaut bei mir aus wie Call of Duty, ich kann das Schießen anfangen. Brrr, brrr. Alter, von mir aus schaut's aus wie Green Lantern, ne? Ja, was kann jetzt das Ding? Das kann man das irgendwo. Ich nemm das mal mit, das ist eh wurscht. Was wird er denn? Wiegt wahrscheinlich 3 Tonnen. Da, ich hab eine Lampe gefunden, eine weiße. Das müsst schon zu heißen. Ich hab ein Achievement gekriegt dafür. Warte, ich geb's euch einmal, vielleicht kriegt ihr es auch. Ja. Oh ja, obtain a mystical item. Ah! Oh, ist aber ein Verbrauchsgegenstand. Oh, ja, die ist o. Ich glaub, ich hab das. Warte mal, ey, hör mal aus, hör mal aus. Ja, eben, schalt's einmal aus. Linke Maustaste ausschalten. Ja, genau. Nicht, dass wir damit irgendwie, das weiß ich nicht, weißt du, ein Türl aufmachen können oder so, man weiß es ja nicht. Vielleicht ist das so eine Art Easter Egg. Vielleicht unsichtbare Sachen ansieht oder so. Im Licht. Ich glaub, das muss ja was sein, weil das ist rausgekommen, weil wir alle vier überlebt haben. Nimm es dabei wieder mit, aber das ist. Wiegt das Ding was? Ich friss jetzt die Kokosnuss da. Vielleicht hilft uns das ja in den Tropen. Ich esse diese Kokosnuss. Wir sterben an Malaria, aber immer mit Licht. Schau mal gut, also ich hab jetzt die Laterne und Ding, da hinten war der Koffer. Wir haben da vorher. Das ist die Frage, wo gehen wir diesmal lang? Aleck, das schaut alles utopisch aus. Ich sag, weißt, was ich dir sag? Weißt, was ich dir sag? Die Dinger da schauen, glaub ich, krasser aus, wie sie sind. Das ist so weit weg jetzt da, der dünne Stecker, der da raufgeht. Also, der rechte meinst, der rechts hinten? Der, ist egal, glaub ich, welcher, aber da ist überall so ein Vorsprung, wo man locker hinkommt. Wahrscheinlich. Und dann aufi, dann über den Baum aufi und dann ist man da oben irgendwo. Sollen wir erst mal versuchen, da drüben die Kiste zu kriegen? Ich glaub, das ist nicht wert für eine Kiste. Weil was wir da an Energie verbrauchen. Ich wollt auch grad sagen, ist wahrscheinlich ein bissel znarrisch, außer man kann da einfach rumgehen, aber das schaut mir nicht so an. Aber da unten ist ein roter Koffer. Da ist ein weißer Koffer, ein roter Koffer, ein brauner Koffer, da haben drei Kisten. Nehmen wir lieber die unten, ja, das glaub ich ist gescheiter. Wir haben da vorher runtergekommen, ohne dass wir uns das Kreuz brechen. Ich mach jetzt mal so. Du kannst runterrutschen, wenn du gehst halt. Ja, seh schon. Seh schon. Wie hält man sich da fest? Einfach mit linker Maustaste. Ja, genauso wie beim Kraxeln und dann nach unten drücken. Das ist praktisch. Also, oben kommen wir da oben. Oben kommen wir, geht sogar ziemlich einfach, geht sogar ziemlich schnell. Das hat jetzt leicht fishy ausgeschaut, aber ja. Kettenwerfer, jawohl. Jetzt haben wir gute Items. Oh, noch ein Rucksack. Ist da noch ein Rucksack? Seh ich das richtig? Nein, das ist meiner. Das ist meiner. Na ja, gut. Mag wer die Kokosnuss außerfressen, die wo da noch drin ist? Dann hätten wir wieder Platz. Da ist noch ein Gegengift. Ich iss jetzt mal mein Ding. Nimm das Gegengift mit. Gut. Wir haben jetzt einen Kettenwerfer übrigens. Der geht aber wahrscheinlich auch bloß einmal, oder? Ja. Da sind rote Früchte, vollfressen, ich geh zu dem Koffer da ganz weit hinten. Da sind auch noch mal ein Haufen rote Früchte, da kann sich jeder vollfressen. Und ich sag das jetzt, was ist, die scheiß Laterne, die ist leer, die wirf ich jetzt weg. Ich hoff, ihr, ja gut, ihr seht's mich im Stream, das muss gelangen. Ich habe den Koffer gefunden, wahrscheinlich. Sie denken, die Geschichte ist wahr? Ich glaube, in der Laterne sind nur 3 Sekunden drin. Deswegen haben wir's davor geschmissen. Lump. Ich hab noch einen Kettenwerfer! Dann sauf ich mir jetzt und einen Verband hab ich. Hallo, wo seid's ihr? Ich hab einen Kettenwerfer gefunden und ein Gegengift und einen Verband. Ich sauf mir jetzt den Energy ein, ich nehm einen Verband mit. Wer hat einen Trottel, du Trottel? Oh, ich hab meine Laterne wieder gefunden. Da, hallo! Ich hab lauter. Na, wo bin ich jetzt wieder durch? Jetzt, also ich bin miad, ja gut, passt. Ich hab einen Verband. Und ich hab ein Gegengift. Und ich hab einen Kettenwerfer. Gott. Sollen wir noch die Kokosnüsse durch die roten Beeren austauschen? Weil da drüben ist noch ein Busch mit Beeren. Ich kann nur mal Kokosnüsse essen, wenn ich ehrlich bin. Soll sich ja jeder vollfressen, da ist so viel zum Essen rundum. Ja, nein, die Kokosnüsse. Sauer, das Klump. Aber die Frage ist, die Kokosnuss außer. Ich hab eine Banane gefunden. Ich hab eine Banane gefunden, pass auf. Warum ausgerechnet Bananen? Das weiß ich nicht. So, also wir sollten rechts rumgehen. Ja. Bitte, bitte, warte mal. Ich muss was testen. Ja, leg sie. Ausrutscht. Ilka, mein Mann hat dir gerade was geschrieben. Mister Nexotus, bist du komm? Was ist denn heit? Mister Nexotus! Danke für die zweistündige Betreuung meiner, oh mein Gott. Was? Entsprechendes Entgelt im Anhang. Grüße aus Österreich. So, Birger macht aber jetzt deine alte Pension auf. 25 Euro pro Stund. Ist das in Ordnung? Mister Nexutus! Und Jax Tex! Ich muss ja wohl zu euch beiden sagen. Danke, Leute, ihr müsst. Ich weiß nicht, was heut wieder los ist. Und das sag ich schon wieder verdächtig oft. Ich weiß nicht, was da los ist, Kinder. Vielen Dank, es ist sauber z'vee. Ich hab den Spaß, es ist ja Frauentagesstätte. Ich hab den Spaß meines Lebens seit, keine Ahnung, wann ist das, das beste Spiel seit was weiß ich wann. Das hätt's nicht braucht. Vielen Dank. Ohne Scheiß. Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. Ja, ja. Was sagt denn eigentlich so ein Mo, wenn mir drei da um dei Frau rundum tanzeln und weißt du schon, ja, egal, nein, warum frag ich ihn eigentlich? Ich bin schon da! Weißt du, was ich sag? Oh. Da, blaue Banane. Was macht das? Frag mich nicht, was die tut. Es macht, es banant blau. Ich probier's aus. Bananenschale, ja gut, die schmeißen wir jetzt irgendwo hin. Ja, schmeiß hin, ich mag probieren. Ich glaub, dass die mehr rutschig ist. Nein, die rutscht genauso. Die rutscht genauso. Aber bei mir fehlt auch nix. Bei mir fehlt auch, keine Ahnung. Das ist auch gut. Vielleicht heilt die mehr wie die gelbe Banane, ich weiß nicht. Herr Nexodus, Kuss auf die Nuss, Rest dann natürlich auch. Gut. Gut, geil. Können wir am Flash dazu bringen, dass er ab jetzt Dienstag und Donnerstag streamt, lul. Tja, Flash, hast eine Stream-Karriere begonnen. Viel Spaß dabei. Und es ist vorbei. Und sie ist wieder vorbei. Oh, oh, kann ich da jemanden fangen? Oh, leck. Aber ich weiß nicht, was du da oben vorhast. Gehst? Flash? Darfst dich schnell wieder runtertüdeln. Also, warte mal. Ah ja, stimmt, weil es ist mein Stamina weg. Aha, nein, nein, nein. Hallo, hör doch auf. Da hängen so viele Bananen umeinander an den Lianen, dass ganz aus ist. Hab ich vorher keine einzige gesehen. Ist das eine Mystery Box? Oh, Mystery Box gefunden. Was, die da? Ah, da unten auch zwei dicke Schwammerl. Ist das, ach so, na halt, die Box steht in die lila Pflanzen drin, deswegen schaut die so komisch aus, oder? Aber da ist eine Liane, wo du drüber kraxeln und reinkraxeln kannst. Kommt sie da auf? Schon? Geh da mal hin. Wir wollten schmusen. Weiß ich nicht, wie das der Herr Nexotus findet. Der darf zuschauen, bitte. Der nicht reinlaufen. Oh Gott! Bist jetzt du da drüber gesprungen? Geht das ohne Damage? Hey, ich spring da oben drüber. Ja, ich geh zum anderen Koffer. Oh, der Nebel kommt! Der Nebel kommt! Also nicht der Nebel, sondern der Nebel! Da gehen wir. Ich bin gleich am Koffer. Ich kann aber auch nichts mehr mitnehmen. Was tu ich da eigentlich? Super, jetzt ist der Koffer offen, ich kann nicht reinschauen. Da ist noch mehr Verband drin! Hallo! Hat wer noch Platz für Heilwurzeln? Da ist noch ein Kettenwerfer drin! Oh, warte mal. Ja, also, warte, den wieder. Ah, scheiße! Ja, jetzt habt ihr wieder. Ja, ich hab ein Gegengift. Ich hab das Gegen. Na, das geht ja so auch, das geht ja von allein wieder weg. Nach einer Zeit. Kettenwerfer drin und ein Verband, den brauchen wir. Brauchen wir dringend. Zitronenbaum. Die Feenlaterne ist übrigens eines der besten Items im Spiel. Sie heilt alle im Umkreis und entfernt Gift oder Frost als Statuseffekt. Gut, dass wir's weggeschmissen haben! Nice! Ja, die war eh leer. Die war eh schon leer. Also, die hab ich schon leer rausgehauen. Aber ein Problem. Den zweiten Kettenwerfer. Ich muss die Trompeten wegwerfen. Da haben wir einen dritten. Schmiss, schieb rein. Ich hab eine. Was? Hab ich reingeschoben? Ja, ich hab reingeschoben. Ich spür nix. Jetzt muss ich die Trompeten wegwerfen, ne? Nein, Herr Zitronenbaum. Ja, nicht mich! Ich hab einen Slot frei. Ja, wenn du den Slot frei hast, nimm den Verband mit. So. Ich trag doch nicht die scheiß Trompeten 30 Kilometer in der Gegend umeinander, dass das du dann haben darfst. Ja, wieso nicht? Für was tragst du die scheiß Trompeten überhaupt umeinander? Für musikalische Zwischeneinlagen. Ja, super, Hans. Das hebt die Moral. Wahrscheinlich bringt's halt wirklich was, wenn du da stehst, trompetst und wir stehen daneben. Wenn auch nicht ingame, aber es bringt was. Er bringt was. Ich bin mir sicher. Es bringt auf alle Fälle immer zwei, drei Smileys im Chat, das schadet nie. Die Trompete ist für Chat-Interaktion. Viecher vertreiben. Ich glaube, wir müssen. Gibt's Viecher in dem Spiel? Oder? Jein, ich mag nix spoilern. Oh Mann, also gibt's Viecher in dem Spiel. Da drüben ist ein Bienen. Oh no, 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 no! Nein, das ist eine dumme Idee. Es hat mir aber nichts getan. Aber ich hab extra Speed. Na, langt net. Ich hab extra MDM an. Was? Jeder sein, wenn man, ja, ich hab noch extra Energy gehabt. Jeder sein, bissel eins. Du musst ja, zieh uns einfach auf, das müsste eigentlich klar. Oh, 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 ich kann nicht mehr fahren. Ja, oh, die hat Schaden gekriegt, sie hat Schaden gekriegt. Ja. Gut, aber ich glaub, die anderen zwei brauchen trotzdem noch. Hast du Schaden gekriegt? Nur wenig, das geht schon. Mei Seil aufbrannen, hätten wir eins weniger. Ja, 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 ja. Aber warte, ich komm. Das, glaub ich, geht. Ich komm. Das, glaub ich, geht ja so, ja. Oh, jetzt muss das eizwicken, jetzt muss. Ja, nein, geht net, geht net. Geht net. Hier, nimm meine Hand! Oh, nimm meine Hand! Nicht diese Hand, nicht diese Hand! Ich hab sie dir geliehen! Kommst du zum Seil? Ja, ja. Schauen wir mir eigentlich da irgendeinen Meter, wo's irgendwann mal irgendwo weitergeht? Net, oder? Nein, da drüben halt. Da voll rechts. Da drüben halt. Das war auch net in den Stau reinkommen. So. So, da drüben. Wenn ich, dass wir da aufsteppen. Super. Ich seh's allein schon, dass wir in irgendeinem Loch hocken, wo wir nicht Achtung, da ist wieder so ein geschissene Riesenpustel. Plazenta. Kann man da stehen? Wow. Ach so, die da. Probieren wir's einmal. Da schaut's eigentlich ganz gut aus. Da schaut's eigentlich wirklich ganz gut aus, aber wie's da jetzt weitergeht, weiß kein Mensch. Aua! Aua! Die Rose hat mich gebissen! Ja. Aua! Lenne! So da auf, ich weiß net, da kann jetzt Sackgasse auch sein, aber was kann denn der Hagel? Kann man den schießen oder was ist denn mit dem? Nein, den Hagel kannst festmachen, wenn du in der Wand bist. Den Raketen kann man aufschießen. Ich weiß nur nicht, ob das was bringt. Ich weiß ja nicht, ob's da anständig weitergeht, aber anschauen tät's mich schon, also da ist ein Vorsprung. Ich kann da mal einfach raufkraxeln und schauen, was passiert. Wenn du an der Pflanze vorbeikommst. Ja, da komm ich schon vorbei, da komm ich schon vorbei. Den sind einmal nicht runter, bitteschön. Jetzt dann gleich in. Nö, nö. Halt fest! Ja, geht aber auch so. Passt schon, passt schon. Geht, da tät's schon so halbscharig weitergehen, aber so richtig gut nicht. Wenn, dann glaub ich, tät's eher da ums Eck aufgehen. Aber wir könnten da einen Hagel setzen. Das tät schon gehen, warte mal. Probier was. Wir haben eh so viel Hageln, tu mir einen Hagel ein. Haben wir was zum Essen? Weil sonst, warte mal, ich hab noch einen Apfel. Ich hab nichts zum Essen. Ich hab noch im Rucksack, müsste ich noch was haben und diese Wurzel. Jetzt pass auf. Da ist leider nichts mehr drin. Pass auf, pass auf, ich lass den Rucksack da, damit ich klettern kann. Kann man eigentlich Leute schubsen? Du gehst schon lange mehr am Berg, hab ich geschubst, du Volldepp. Aber jetzt warte mal. Ah, jetzt regent's wieder. Ich kletter jetzt vor, setz einen Haken, jemand müsste den Rucksack dann mitnehmen. Hey, wer hat noch Hunger? Ja. Ich sag das jetzt, was tut denn der Kettenhaken? Was tut denn der? Der spannt eine feste Ketten, wie eine Liane quasi. Aber aus Ketten. Da, schau her, du kriegst auch noch ein bissel, oder? Ich probier jetzt was. Ich hab den Kettenhagel. Nehmen wir da eine. Du probierst jetzt was. Was probierst denn? Wo bist du überhaupt? Also da. Ich setz jetzt da einen Haken. So, ja. Da aus. Kann man dann rauf. Gut. Jetzt müsste nur wer den Rucksack mitnehmen. Oh, das wär knapp. Wie kann ich den überhaupt aufklauben? E und M, also quasi E und dann nach unten ziehen. Ah, ja, hab schon. So, ich bleib jetzt da herum, weil der letzte Sprung ist nicht ganz so easy. Wird schon. Ich seh unter deinen Schatten, Rugai. Weiß nicht, wie ich jetzt da geschickt dann. Ja, der Haken war jetzt gar nicht mal die dümmste Idee. Ja, manchmal hat er gute Ideen. Nicht oft, aber manchmal. Ja, jetzt kriegt man ja ganz normal Stamina dadurch. Dann ist der natürlich da super, das ist ja klar. Oh shit. Oh no, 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 no. Aber ich hab gleich wieder Stamina, passt. Da kann man halbschaarig stehen. Da kann man halbschaarig stehen, da kurz davor. Ich schau dabei schon mal weiter. Ah, das schaut richtig gut aus. Freilich ist schon 20 nach 10, Kinder. Hilft eh nicht. Wie kommen wir jetzt da auf? Wieso? Oh, das ist ja noch ewig weit. Was ist jetzt das da? Ist das wieder ein Blärmel, wo man nicht drüber geht? Ja, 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 ja. Schlecht. Ja, super war's, oder? Ach so, wir kommen ja oben rum. So, ah, schau, da gibt's jetzt richtig schöne Stufen da oben. Uh, da ist ein Koffer vorn. Koffer, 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 Koffer. Problem ist, Blärmi oder Plazenta? Was ist euch lieber? Irgendwo müssen wir durch. Links unten durch, da wo du grad gehst, da kommen wir vorbei, ohne dass es zerreißt dort mitten. Ja, oder so, wie es du machst, geht auch. Ja. Ich mach's anders. Ah, scheiße. Darfst du was ausdenken. Was ist scheiße? Sehr gut. Denk dir was aus. Ich mach Scheiße. Ja, ich wollt grad sagen. Ich hab noch die eine Wurzel, die alles heilt, also kannst du auch durchgehen. Nein, nein, ich komm wieder auf. Ich glaube, ich weiß nicht. Ich probier's wieder, Dampfler. Kannst jetzt. Ja. Ey, Ding, geh mal da hin, du musst mich gegebenenfalls auffangen. Ja, ich bin eingefallen in das Ding, aber es hat's nicht zerrissen. Ist nicht schlimm, ist nicht schlimm. Die Pflanzen nicht. Das Ding da unten ist das Problem. Ihr kennt's da auch oben rundum an der Seite entlang gehen, oder? Wenn's in unsere Richtung schaut's. Geht schon. Also direkt da drüber. Das bissel Gift da, das, wo man da reinfällt, ist ja nicht schlimm. Ist was Tolles drin im Koffer? Nö. War genau ein Nutznichts drin. Ja, geh weiter, wie hoch ist denn das noch? Bist du besoffen? Da brauchen wir 8 Stunden, bis wir da oben sind. Also hier machen wir ein Homeoffice. Ich weiß nicht, was bei euch so ist, aber. Oh, Scheißding. Scheiß wurscht, wenn's bis morgen in der Früh dauert, dann dauert's bis morgen in der Früh. An alle, die sich um 10 Uhr beschleichen, smash the like button, nicht vergessen. Vielleicht haben wir mit so einem Spiel haben wir auch gerne mal einen Haufen neue Leute da. Da ist einmal Zeit zum auf den. Ja, hallo, ist das jetzt dein verfickter Ernst? Ich hab nix gemacht. Ich hab auch nix gemacht. Hab ich gar nicht gemacht. Hab nix gemacht, hab getrunken Bier eine. Aber nur ein Bier getrunken. Das hört schon auf jetzt. Kann ich jetzt an den Radio gehen oder nicht? Nein, kannst nicht. Wie hat's denn jetzt noch da rumgekommen? Ja, rumgelaufen halt. Rechts außen um, um den Hügel um. Vom Spitz? Ja, so kannst du auch so außen rundum gehen, ja. Oder so um, ey. Alter, ich hab bloß noch 4 Zentimeter Stamina jetzt, das dauert jetzt eine Zeit. So. Haben wir keine Utensilien, wir haben so viele Utensilien. Ich hab ein Gegengift. Da, warte mal. Oh, gut. Ja, langt. Die Utensizilien. Utensizilien. Gut. Leck, wie hast denn das gemacht? Einigermaßen. Wir probieren's. Rumglitschen, wie es geht, und dann erst Klettern. Ja, ich hab nicht recht viel Stamina, alle, hoffentlich klappt das. Waren wir noch Mampf? Geht, oder? Ja, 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 bin schon da. Das bei ihrem Rucksack müssen wir. Nein, da ist nichts mehr drin. Mampf hab ich gar keinen mehr. Zusammengefressen. Alles zusammengefressen. Hat irgendjemand noch eine große Giftleisten? Sagt er, er hat keinen Mampf, und aus dem Rucksack stehen die Kekse raus. Ach, ich hab einen Rucksack. Ich hab nichts zum Essen. Wie schau ich in meinen eigenen Rucksack rein? Da haben wir doch erst die Diskussion gehabt. Ach so. Oder? Mit den Leuten in PUBG, die wo am Schluss sterben, mit sechs Medipacks hinten im Kreuz und geben dir keins, wenn du eins brauchst. Aha. Ja. Ich geb nur Leuten, die ich nicht sonderlich gut leiden kann, keins. So, schleich dich. So, Flasch, brauchst du Keks? Ja, gib mir Keks. Ja. Warte mal, den muss ich fallen lassen und dann kann ich da reinschauen, oder was? Da ist noch ein Hagel und noch ein Seil drin für alle Beteiligten. Ja, das brauchen wir. Ich hab auch noch ein Seil, ne? Hagel kann man jetzt gleich brauchen, vermutlich. Ja. Wir haben so viel Seil, wir könnten uns alle aufhängen. Einer nach dem anderen. Mit dir spring ich jetzt dann in den Lavastrom, das sag ich dir, wie es ist. Ah, scheiße, wir brauchen einen Hagel, das gelangt nicht. Nein, geh halt auf die Seite, weil ich extra Boost hab. Ich hab auch extra Boost. Sechses. Pack mich halt! Ach so. Ist schon vorbei. Ist schon vorbei, mein Boost ist fort. Meiner auch. Nein, ich hab noch ein bissel. Probieren wir's nochmal. Dankeschön. Nicht zu weit gehen, da ist ein Pustel. Nein, nee, okay, ich hab das Symbol ja gehabt, das, ja, jetzt, ja. Gott sei Dank. So, jetzt nicht in das Ding reinlaufen, bitte. Um Gottes Willen. So. Schaut richtig gut aus. Da, wenn wir jetzt noch aufkommen, wenn da einer von uns aufkommt, dann ist nochmal ein richtig nice Stickerl. Da kann man stehen. Oh, das ist auch gut. Ah, das ist eh zweiter Abschnitt. Den kriegen wir mir schon. Den kriegen wir mir heute noch. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Das Problem ist, man kann nicht. Ich hab die falsche Taste gedrückt. Lustig. Wieso kann ich jetzt da nicht weiterkraxeln? Weil's regnet. Ich bin jetzt einfach mittendrin stehen geblieben, wart. Müsste aber gelangen, oder? Ist ja nicht weit. Da, ich dacht, ja, bin schon da. Dornenranken, da können wir auch nicht. Ah, da ist eine Höhle. Höhlige Höhle. Items werden geil zum Dornenranken wegmachen oder irgendwie sowas. Das war eigentlich auch ganz nett. Fichtenmoped. Ja gut, so die Fichtenmoped durchgefahren ist gleich. Da auf? Uh, das schaut ziemlich einfach aus. Das is ein guter Plan, guter Plan. Da uff, ja. Da so, da so, da so, da so, müsst eigentlich easy gehen. Da herin is nix. Nö. Nur ein Quampa, der Flasch, der außerbläht. Oh, ich hab Kacka gemacht. Welcher Dicke? Welcher Dicke? Scheiße. Guter alter Obelix. Da geht's ziemlich easy. Schau mal da umeinander. Kriegen wir schon, ja, kriegen wir schon. Aber wir müssen da erst mal umkommen. Ah, easy. Für das is das Kettenseil da. Da kann man jetzt eigentlich, da hätten wir jetzt ein Kettenseil um mich für zur Sicherheit spannen können, weil ich seh schon wieder irgendjemand nach oben fliegen. Weiß ich nicht, bin Sechsten. Ja, aber du kannst es ja, genau. Bin Sechsten. Runnergeflogen. Und leck. Nee, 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 nee. Drauf, ne? Ja, warte, ich brauch Stamina schnell. Oder stehst du? Nein, nein, ich steh. Passt schon. Er steht wie ein Einser. Er steht immer wie ein Einser. Achtung! Und abwärts. Aber da hinten schaut's ganz furchtbar beschissen aus. Glaub ich. Ich hör Möwen! Meine Damen und Herren, ich kann Möwen hören! Oh, das is ja noch arg. Alter, da hat's grad geblitzt, oder was is denn da? Ah! Ah, da is Frost! Wieso is da Frost? Wie Frost? Weil der Nebel kommt! Wir müssen, oh Gott, wir müssen weiter. Wir müssen, wohin? Wir müssen ganz schnell. Das ist eine gute Frage. Einfach auf, ey. How about up? Ach shit, Alter, da kann man nirgends stehen. Doch, da gehen wir auf. Ja, geh halt! Ja, warte. Oh. Jetzt dürft's euch wundern, weil die Stamina, die kostet ohne Ende Stamina, die Scheiße. Oh, leck. Und es regnet natürlich. Fuck, es hat sau jetzt lang gedauert. Ah. Zum Essen hab ich auch nix mehr. Ja, ich komm da nimmer auf. Keine Chance. Aber ich. Da, geh her, schnell, schnell. Oh, ja, weiter, weiter, weiter. So gut wie's geht. Hätten wir unsere Fähnlaterne weggeschmissen. Hilft uns da jetzt auch nix mehr helfen. Oh. Da is Lava, is da net warm. Nein, das Problem is, der Nebel holt uns ein. Wir kommen da nimmer weiter. Ah, da hört er auf, oder? Ich komm nicht, ich hab überhaupt keine Stamina mehr. Ich seh ja nix mehr. Alter, ich seh wirklich auch nix mehr. Oh, fuck. Boah, leck, is das jetzt schnell gegangen. Langt zwar hinten und vorne nicht, die Ketten. Nein. Oh, leck mir am Arsch, is das jetzt schnell gegangen. Ciao! Hey, hab einen Koffer gefunden. Warum is da hinten ein Gesicht? Da is ein Gesicht! Die hilft auch nicht. Doch, die hilft! Nein, hilft nicht. Wir frosten trotzdem. Birger is schon hin. Na dann. Der eisige Tod hat mich geholt. Ja, den, also ich geh in die Lava, ich mag nicht erfrieren. Lieber verbrennen wir in der Lava und schaut mal. Ah! Ah! Doch, die Laterne hilft. Sie hilft wirklich. Die hilft tatsächlich. Tja, da musst uns jetzt du aus der Scheiße kriegen. Problem is, oder is das halt auch nur, solang die Laterne an is. Ja, spring doch vor dir auf den Vorsprung auf, da is eine Ketten oben und dann auf. So, weiter geht's eh nicht mehr. Ah, aber jetzt Stamina sofort. Stamina warten. Aber jetzt schauen hier drei Pro-Gamer zu, die es voll schwafeln, ich weiß jetzt auch nicht, ob das so gut is. Aber schauen wir mal. Ich glaub, es hat sich auslaternelt, oder? Die is aus. Die is aus, oder? Laterne is aus, ja. Oh. Ja, jetzt gib Gas! Die mit meiner Laterne. Die hat noch eine, oder die? Shit, die heißt wirklich was. Ist noch die gleiche, ist noch die gleiche. Ich lad nur kurz auf und dann. Ich weiß nur nicht, ob du von der Rakete irgendwo hinkommst, weil ich hab dann eben nichts mehr gesehen. Ja, die hat einfach ins Leere geschossen. Herzlichen Glückwunsch, Sie sind nun am Ende der Kette angekommen. Tschüss! Scheiße. Ah, fuck. Ja, okay, dann muss man sich wirklich beim zweiten Abschnitt auch noch richtig, richtig krass umtun. Warum liegen denn da zwei Gackerl? Was ist das? Das sind wir. Ach so. Ist das quasi das Ende der Nahrungskette? Alles klar. Ah, okay, also der Frost is klar. Ist der Frost der Debuff, der einfach immer kommt beim Nebel, oder wie? Das ist, ja, das ist der Nebel. Sobald der Nebel kommt, fröstelt's halt. Ja, is narrisch. Is narrisch. Was der Sprengi schreibt, stimmt auch nicht ganz. Wir haben mal Maps gehabt, da bist du so einfach durchgekommen, da waren wirklich nur Treppen drin. Oder einfach halt eine schlechte Map erwischt. Ja, das ist halt natürlich der Nachteil von dieser täglichen Random Map. Ja, ich glaub, da legst du jetzt auch hin, machst ein Natterl. Halt ein bissel schlafi, schlafi. Ja, ja, ja. Textchecks tut ein bissel schlafi, schlafi. Ich sag, schlechtes Teammate. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren. Schad eh überhaupt net, weil's fucking halb 11 is. Aber so eine gute Dreiviertelstunde, aber waren wir fei weiter. Möchtest du mir verzeihen? Ein neuer Hut! Das ist das Allerwichtigste. So, jetzt stellen wir uns noch schnell in die Lobby ein, damit wir schnell anständig Habidere sagen können. Das ist ein grandioses Spiel, Alter. Das ist eine grandiose Idee. So, außer aus dem Bums da, wieder irgendjemand in den See geschissen. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren im Chat, bitte bedanken Sie sich beim Herrn Dampfold Messner Express. Meine Damen und Herren, bitte bedanken Sie sich beim Flash the Professional zum achten Mal schon dieses Jahr. Und meine Damen, einen besonderen Applaus für endlich das erste weibliche Wesen in unserem Stream. Es ist so lang Zeit worden und es freut mich am allermeisten, dass sie sich nicht in die Hosen geschissen hat zum Schmatzen und dass sie ein Headset hat. Und es ist wunderbar und es war wunderschön. Meine Damen und Herren, bitte bedanken Sie sich bei der Textchecks. Los. Hört halt auf, sie anzuglangen! Mei, magst du mein Poesiealbum schreiben? Wenn mich die zwei Trottel anglangen, da ich mich auch schmutzig fühlen. So, meine Damen und Herren, ich druck jetzt da auf Escape. Es war mir ein Fest. Vielen Dank fürs Mitspielen. As always. Die anderen zwei Idioten spielen sowieso jedes Mal mit. Vielen Dank. Dankeschön. Vielen Dank fürs Mitspielen. War super awesome. Hauen Sie rein. Ich hab das dumpfe Gefühl, das machen wir nächsten Montag sofort noch einmal. Das ist schon klar. Da wird zwar wahrscheinlich der Textchecks ist dann wahrscheinlich, oder die Textchecks, Entschuldigung, ist dann wahrscheinlich nimmer dabei, weil da ist der Slot dann einfach wieder offen. Ich hoff, das ist kein Stress. Und, oh, ich hab einen Topf nicht gezählt, das stimmt, da hat der Werner hat recht. Und dann wirf ich euch jetzt da aus der Lobby hinaus, dann schmatzen wir noch ein wenig und dann ist der Stream ja schon wieder gut. Leck mir am Arsch, ist das heute schnell vergangen. Was ein einfaches Prinzip, grandioses Spiel. Wunderschön. Meine Damen und Herren, hauen Sie hinein. Auf Wiedersehen. Habe die Ehre dabei. Servus. Danke fürs Spielen. Ciao. Wie gut, Alter. Ah, Flashbang! Wie fucking gut ist denn das Spiel, bitte? Bist du komplett bescheuert? Absolute 10 von 10. Kann man zwar vorstellen, dass natürlich, ich sag mal so, nach ein paar Stunden natürlich irgendwann langweilig wird, aber für 7,50 Euro. Chained Together nur ohne Ketten. Und ich find, das mit die Items ist eine super geile Idee. Super geile Idee. Aber es ist gar nicht einfach. Ah, Steffi schreibt, gutes Spiel, ich hau mir jetzt in Lurk und Nachbarn an, Triple F für Mods und nur extra Triple F für Flash, Dampf Express und die Dame, bis Mika. Hauen Sie sich hinein. Alle, die sich direkt nach dem Gameplay gleich schleichen, smash the Like-Button. Heute mehr denn je. Wenn nicht für mich, dann für die anderen drei. Kuss auf die Nuss. An alle Neue, Abo dalassen, Glocken kontrollieren, was das eben ist, aktivieren, bla. So, danke nochmal, dass ich mitspielen durfte, hat Spaß gemacht. Ah, du bist das da. Nichts zu danken. Merci fürs Mitspielen, sag ich. Ebenfalls gute Nacht miteinander. Es ist schwerer als gedacht, denke ich mir auch. Aber es ist richtig gut. Da ist ein Haar auf deinem Mikro, das triggert. Hast du recht. Ist eins von mir oder ist eins vom Gnädel? Nein, ist eins von meine Barthaar. Immer wenn ich da so ganz nah dran bin, steckt sich da gerne so rein und dann ist vorbei. Wölfchen! Bin ich ab jetzt wohl der Wölfchen? Schatz, Pralinen Squad? Hab ich der Wölfchen gesagt? Oh. Tut mir leid. Schluss mit der Rumdunneiterei. Grad von euch zwei Zipfeln. Dankeschön. Schluss jetzt. Das war richtig gut. Das war richtig gut. Das hat mir richtig gut gefallen. Herr Bergdoktor, ich melde mich, ich melde mein Pumuckl-T-Shirt als durchgeschwitzt. Ich schwitze auch wie eine Drecksau. Das ist aber halt so. Das Bonk von der Kokosnuss war mir, Alter, da hätte ich fast in die Hosen geschissen. Ja, ich fürchte, das wird wahrscheinlich in einem kleinen Short enden. Vielleicht auch mehrere kleine Situationen, die da in einem Short enden, möglicherweise. Kannst du den Boing-Klick nochmal zeigen? Den sechst bei mir im Discord, hat ihn jemand geklippt anscheinend. Bonk als Dono-Sound. Bonk. Sprengi, guter Punkt. Guter Punkt. Wölfchen war auch schon im Stream bei Elden Ring Koop. Stimmt. Aber da war's die Wölfchen, nicht der Wölfchen. Wolfi schreibt, da waren Situationen für ein eigenes Shirt. Das ist absolut richtig, ja. Oh mein Gott, ja, das lässt sich auch, oh, das ist fürs Wuselbeutel, ist dieses Spiel perfekt. Für ein Jahresmerch. Perfekt. Kannst überall irgendwo drei oder vier kleine Pimmelidioten mit Seilen und Items. Ah, wunderbar, wunderbar. Da hab ich net damit gerechnet. Ich hab net damit gerechnet, dass es so viel Spaß macht. Ja, Kruzifix. Sehr schön. Sehr schön. Ja, was soll ich jetzt da sagen dazu? 10:30 is. Also war's halt net das erste Mal Stream mit Dame. Also, ja, ja. Jetzt, ja, Lea, du hast grundsätzlich hast recht, das stimmt, aber mit Dame im Voice. Und fliegende Spermien auf dem Jahresmerch. Da kannst du mal Gift drauf nehmen. Dass irgendwo vier kleine Manschkerl sind, vier kleine Skelette und irgendwo vier kleine Wichsboinkerl. Phasmophobia war auch Damenbesuch. Echt? Oh, Phasmophobia ist schon wieder so lange her, das erinnert mich nicht. Das ist nicht recht viel hängen geblieben, muss ich sagen. Es ist auch richtig geil zum Zuschauen. Das Gefühl hab ich auch gehabt. So. Das ist dann so dieser nette, schöne Teufelskreis. Es macht mir Bock und es macht euch Bock zum Zuschauen generell und dann ist es ein wunderschöner Teufelskreis von, es macht die ganze Zeit Bock. Super awesome. Birgerin gab's auch schon. Wer sagt denn, dass die eine Frau ist? Und vor allem war sogar Birgerin schon im IRL im Stream, darf man nicht vergessen. Ja. Grabt gern in der Vergangenheit. Ich glaub auch. Von wann ist denn Phasmophobia? Wann haben wir denn das gespielt? 2021? War vor 4 Jahren, glaub ich, oder so, oder? Did you just assume a gender? Lemminge. Eines Tages wird sie hier Lemminge spielen. Irgendwann bring ich's dazu. Der Berg braucht einen Namen. Hat der nicht einen Namen? Steht das nicht auf dem Flugticket drauf, wenn wir losfliegen? Phasmo war 2020. Puh, du. Heiliges Kanonenröhrchen, du. Das ist schon 5 Jahre her, ist jetzt nicht gemeint. Naja. Ja, Freunde, was gibt's da sonst noch zum Sagen? Dann sparen wir uns heute mal einen Blödschmatz nach dem Stream, oder? Wenn wir eine halbe Stunde länger spielen, brauchen wir nicht mehr eine halbe Stunde drüber labern. Wir sehen uns am Micker mit 12 Minutes. Auf das bin ich gespannt. Eigentlich war ja geplant, dass wir 12 Minutes, dass wir 12 Minutes am Mittwoch spielen und da wahrscheinlich aber nicht fertig werden und dann am Montag fertig spielen. Das kann sich stundenmäßig, kann sich das hingehen. Aber ich habe gehört, ich hab mehr Bock auf Peak, egal wie gut das 12 Minutes ist. Sag ich dir freiwillig, wie's ist. Adina schreibt, ich hau mich nieder, Dankeschön für den saugeilen Stream, ihr seid ein super Team gewesen, weiter so, Kuss auf die Nuss, Dankeschön, schlafen Sie gut. War sehr unterhaltsam heute, aber am Micker war's auch lustig. Ja, gut. Birger, es kommt bald ein Master Text Spiel. Ja, weiß ich, hab ich gestern erst bei der GameStar mit, das müsst ihr sehen in den wöchentlichen Videos, das da gern zusammenschnitten gesehen. Das ist, glaub ich, Echtzeitstrategiespiel, bin mir nicht sicher. Julia schreibt, gute Nacht, bin ja gerne mal wieder dabei. Ja, das ist immer schwierig. Also um Gottes Willen, du bist jetzt nicht ausgeschlossen für jeglichen Community-Zock forever, aber das Allergescheiteste ist da immer Freundschaftsanfrage, mich wieder aus der Freundesliste außerlöschen, nicht ignorieren, weil sonst kannst du mir keine mehr schicken. Und nächsten Montag werden wir das wieder genauso machen. Gleiches Recht für alle, gleiche Chance für alle, dass man, der Erste, der mich einlädt, kriegt den Inv. Wenn du die Erste bist, die mich einlädt, kriegst den Inv wieder. Ist mir wurscht, dann bist du halt wieder. Ich geh jetzt duschen. Thanks for having me. Nächte, ja, Herr Dampfexpress, was ist denn das für eine bescheuerte Frage? Ja, aber vielleicht kann man mal, hat irgendjemand anderes von den Mods einmal, ich hab langsam ein schlechtes Gewissen, weil ich immer einen Flasch frag und immer einen Dampfler frag. Oder dass die immer die Ersten sind, die da sind. Schaut's mal im YB aus. Ich hab die schon gesehen vorher mit Peak starten, Peak zu, Peak starten, Peak zu. Nehmen wir die mit anstatt einen Dampfler. Ist das in Ordnung für den Dampfler? Was sagen da das Wölfchen, die Wifin und die anderen alle dazu? Ja, da schmatzt man im Mod-Schmatz. Drei Deppen und eine Frau, cooler Stream. Ja, Manuel auf den Punkt gebracht. Ich sag da jetzt etwas. Das war halt ein richtig guter Stream, der hat richtig Bock gemacht. Der hat richtig, richtig, richtig Bock gemacht. Wo ist eigentlich der Black Swill? Das, ja. Der ist allgegenwärtig, der Black Swill. Der ist immer da und nie da. Peak crasht halt, wenn ich mit der Maus auf einen anderen PC wechsel, deswegen on-off. Ah, ich verstehe. Meine Freundin sagt, das ist okay, wenn's dann YBO mitnimmt. Ich hab schon verstanden. Es war super, das spielen wir nächsten Montag nochmal. Am Mittwoch spielen wir 12 Minutes. Und 12 Minutes, das hab ich schon sehr lang auf der Liste, wie es eigentlich schon rausgekommen ist, hat mich das schon interessiert. Und dann hab ich's, aus irgendeinem Grund hab ich's wieder vergessen und hab nie wieder drüber nachgedacht. Aber letzte Woche oder am Wochenende hat's dann irgendjemand im Discord, glaub ich, erwähnt. Oder war's im Stream? Weiß ich nicht mehr. Un hab mir dann gedacht, ach ja, stimmt. Un es is so, da sechst aus der Vogelperspektive en Raum. Das is jetzt alles, was ich weiß. Ich hab natürlich ein bissel en Trailer und so weiter gesehen. Und dann spielt sich da eine Szene ab. Da sitzen zwei beim Essen, oder ich glaub, das is immer unterschiedlich, je nachdem. Und dann werden die umbrocht. Irgendwie so. Und wenn du tot bist, dann fangt's von vorn an. Und dann musst du halt in der Situation irgendwas anders machen, dann gibt's da unendlich viele Enden oder was alles passieren kann. Ich glaub, dass das ganz cool sein kann. Kann auch ein riesengroßer Schwachsinn sein. Bei Copycat hab ich auch gemeint, das ist besser, aber es ist ziemlich gut bewertet. Da glaub ich, das kann ganz cool sein. Das interessiert mich schon sehr, sehr lang. Sehr lang interessiert mich das, da bin ich wirklich gespannt. Und du kannst einmal Gift drauf nehmen, dass wir mit dem nächsten Montag nochmal Peak spielen. Das ist aber sowieso klar. Diese zweite Etappe, die holen wir uns. Aber nächste Woche haben wir eine andere Map. Aber ist ja vollkommen wurscht. So! Timmy Boy schreibt, gut, ich schleich mich jetzt dann auch. Gute Nacht, alle miteinander. Und selbiges werde ich auch tun. Es war mir ein Fest. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Die anderen drei, glaube ich, haben auch Spaß gehabt. Ich ziehe meinen imaginären Hut. Ich bedanke mich ganz furchtbar krass. Ich hoffe, die Leute sind noch da. Danke für die ganzen Donations. Ich weiß nicht, was da heute wieder los war. Ein paar Leute haben vollkommen eskaliert. Vielen, vielen lieben Dank dafür. Danke für die ganzen Resubs. Ich weiß nicht, ich glaube, ein neues Mitglied haben wir nicht dabei gehabt, aber ist ja vollkommen wurscht. Merci, merci an alle, die einen Resub einergeschissen haben, alle, die abonniert haben, alle, die liken, alle, die in die Kommentare aktiv sind, für Donations natürlich und überhaupt sowieso. Und jetzt schleichen wir uns davon. Ich muss mich jetzt, glaub ich, auch nochmal zumindest umziehen, duschen tu ich halt nimmer, glaub ich, aber meine Braten, Alter, meine Kniescheiben. Ich bin vorher mit den Kniescheiben am Boden ausgerutscht, Alter. Naja, gut. Was soll ich machen? Sehen wir uns am Mittwoch um 20 Uhr, es ist mir ein Fest. Hauen Sie hinein, gute Nacht. Habe die Ehre, schöne Grüße an den Nachschau-Squad, den hätte ich fast vergessen. Triple F an die Moderatoren. Hashtag Kokobonk. Bevor ich's komplett vergiss, Achtung, sie haben danach verlangt, falls nur irgendjemand schnell sehen möchte. Neu, hier, Vollmilch-Squad, meine Damen und Herren. Zeig ich euch am Mittwoch mit Sicherheit nochmal kurz. Hilft eh nicht. Und jetzt halt, schaut's, dass es lang gewinnt. Es war mir ein Fest. Habe! Was haben wir heute für einen Schund umeinander stehen? Schöner Schund schon, ja. Klimaanlagenfernbedienung. Tschüss dann.